Jetzt emmal wieder. Ganz kurz das Cocktail hier trinken. Ja, der Vorkamp wird schon e bissel einfacher, schätze ich mal. Wenn wer kommt? Flori. Wieder so um 8 kommen oder so. Gut. Legen wir los. Espinosa hat sich zuletzt über Funk aus einem Parkhaus unweit des Shade-Knotens gemeldet. Isaac kennt die Position. Verlass dich auf mich! Ich hab Kontakt. Also ein Heiler. Auto am Boden. Finde eine Hyäne und stirb. Das ist nur arg, ey. Oh, ein Heiler. Verdammt, wir müssen jetzt so drauf aufpassen. Achtung, Auto kommt. Gott, duschen. Müssen wir uns ja fast leer stehen unter dem Penner. Hast du da hinten, oder was? Mhm. Warte mal, ich hab da ein falsches Zielfernrohr drauf auf meiner Sniper. Das gefällt mir nicht. Guck mal, vier. Ist hier bei euch. Ja, gut. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Ein Angriff! Eindringlinge am Osteingang! Tötet sie! Was zur Hölle? Es ist die Division! Na und? Tötet sie! Dringen Sie in das Parkhaus vor und nehmen Sie Espinosas Spur auf. Er sorgt normalerweise für Chaos. Na los doch! Ganz richtig mit dem Zielen hat sie's nicht so, ey. Die Waffe hier. Sind Heiler unterwegs, oder was? Shit. Tatsache. Schwere Verwundung entdeckt. Ach, Alter, jetzt geht er die Treppe runter. Alter. Espinosas letzte Position ist ganz nah. Der Shade-Knoten ist nicht weit. Sauber. Muss ich nachschauen, what I gekriegt haben. Oder ein neuer Sniper. Was hab ich noch gekriegt? Nix mehr. Gut. Ui, ui, ui. Die haben eine Drohne abgesetzt. Da kommt Soldat noch schneller. Sehr böse Männer. Ganz böse seien diese. Ist gut. Shade-Agentenberechtigung authentifiziert. Da sollte ein Terminal sein, Mach uff den Bunker. Hier, Waffe. Komm, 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 komm. Nochmal der MP5. KSG Schrotflinte. Berechtigung gewährt. Bitte warten. Bitte warten. Intelligence System Analytic Computer reaktiviert. ISAC-Subsysteme betriebsbereit. Mit diesem letzten Schritt wurde ISAC lokal komplett wiederhergestellt. Bis zur Party dauert es aber noch etwas. Außerdem fehlt uns noch ein Agent. Durchsuchen Sie weiter den Komplex. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Hallo? Ist da die Division? Suchen Sie jemanden? Wer ist da? Wieso senden Sie auf diesem Kanal? Einer eurer Freunde hat mir eine Armbanduhr spendiert. Er ist hier. Wollt ihr ihn sprechen? Ihr wollt ihn? Dann hört gut zu. Zieht euch zurück und wir liefern ihn heil ab. Naja, fast heil. Sie werden ihn nicht töten. Sie sind nicht dumm. Finden Sie diese Hyäna und machen Sie sie fertig. Pass auf, hinter dir. Was machst du schon so weit vorne, Mann? Komm von hinten, Mann. Was machst du so weit vorne? Oh, fast in die Bredouille gebracht. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Von rechts kommen auch welche, Vorsicht. Wo kommen denn die jetzt schon wieder her, Alter? Ah! Vorsicht. Schwere Verwundung entdeckt. Noch einer. Durch die Scheibe, Mann. Nein, jetzt geh doch weg da. Was ist denn das? Kotzt mir das an hier, Alter, mit dieser Anlehnerei da immer auf X. Hier ist wieder EP-Scheiß. Das hier könnte die Lösung für alles sein. Was wir hier haben, könnte eine Katastrophe herbeiführen. Wir haben bei weitem noch nicht genügend Tests gemacht. Wir wissen nicht einmal, ob das Zeug giftig ist. Aber wir wissen, dass Menschen sterben und dass dieses Zeug das grüne Gift abtötet. Wie viele Tote wollen Sie verantworten, weil wir auf Testergebnisse warten, die wir nicht brauchen? Gut, ich autorisiere es. Aber Gott steh uns bei, wenn das schief geht. Wir fangen übermorgen mit dem Ui. Guck mal, hier was für ein Schlüssel. Ankündigen, dass es einen neuen Plan gibt. Ködergeräusch-Gehäuseschale. Und am Ende sage ich, ich hab Schee, dass du zuschaust. Wunderbar. Ich hoffe, dass Sie die Gelegenheit bekommen. Nein, Pussy. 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 Oh, können wir brauchen. Den wir grad brauchen können, da ist ein scheiß Waffen. Gute Nacht, Sohnemann. Geht ins Bett? Ja. Gute Nacht. Gut. Bin ich verschluckt, oder? Ich bin voll bescheuert. Ab und zu schmeißt er meine Ding nicht. Meine Granaten nicht. Oder kommt der hin, oder? Was willst denn du von mir, Alter? Achten auf den Headset, wenn das schon gut ist. Die hab ich gehört, dass die kommt. Die ist direkt von vorne auf mich zugelaufen. Ja, ich hab die nicht gehört, ich hab sie gesehen, aber das müsste ich nicht verrecken, Alter. Oh, scheiß Heiler, scheiß Heiler, schnell. Schneller. Ich muss weg. Nein. Welcher denn? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Den muss auch noch. Da sind wir doch da. Kommt nicht raus, die feige Sau. Kommt da raus. Muss er rauskommen. Nein. Kann man das, oder? Oder lebt er schon wieder noch? Mein Gott, jetzt! Also ab und zu. Oh nein. Von links, Vorsicht. Wird schon nicht kaputt werden, oder? Zu viert. Oh, wohl. Ja, natürlich. Der ist durch und durch gegangen. Hab sie weg. Das war zu spät hier. Kommt doch gleich noch was an der Gatling Gun, oder? Täusche ich mich da? Noch leuchtet's rot. Jetzt nimmer. Noch nicht. Obacht, hier dürfen wir nicht. Bin froh, dass er nicht kommt. Oh, was liegt da hinten? Das brauch ich. Na, heb's halt auf, Zipfi. Ja, bis jetzt läuft's eigentlich wieder ganz gut. Wie gesagt, zu zweit auf dem Schwierigkeitsgrad, das passt schon. Muss leider so schauen, weil wir über PlayStation spielen. PC wär jetzt so, aber leider muss ich so schauen. Geht leider net anders grad eben, aber passt schon. Hoff ich doch. Ach, jetzt hat der scheiß Sniper, gell? Kein Lebenszeichen bei Agent. Er hätte hier nicht sterben müssen. Pack das wieder weg. Ey. Das ist ein Heiler. Nein, ich muss nachladen. Scheiße. Ich hab. So, ich. Sauber. Boah, Alter, da zieht er das so. Das gibt's doch net. Diese Schlampe kann noch nicht weit sein. Verfolgen Sie sie. Diese Schlampe? Sowas. Sagt man sowas heutzutage wieder, gell? Bist du auch schlamperig? Ja? Psst. Okay, jetzt wird's happig. Ach, sind wir schon so weit? Da ist ja die Sniperin, gell? Da muss man aufpassen, können wir nicht rumlaufen, ey. Natürlich. Mann am Boden. Frau am Boden. Fotze. Gekriegt, Alter. Okay. So, sie kommt auf dich zugelaufen. Haben wir gleich. Okay. Schau, was da, Mann. Die ist wieder aufgefüllt, oder? Die Sau, die. Ich jag se. Hätt se fast gehabt. Da links steht auch noch irgendeiner. Sie hätten nichts für Espinosa tun können. Jawollo. Sauber. Diese verfluchte Hyäne hat mit uns gespielt. Ich hoffe, sie hat gelitten, bevor Sie sie erledigt haben. Wie dem auch sei. Hat sie. Dank Ihnen sind wir dem Ziel, das Shade-Netz vollständig wiederherzustellen, einen wichtigen Schritt näher gekommen. Gut gemacht. Bis zum nächsten Mal. Das war jetzt aber einfacher wie der grad eben, gell? Ja. Um einiges. Hier geht's ab. Was ist denn los? Wieder ein Großer. Okay. Was willst machen? Jetzt. Erstmal pieseln gehen. Erstmal brunzen gehen, ja gut. Dann geh brunzen. Ja, ja, bis gleich. Oh. Kriegen wir die so hin, dass die geil wird, die AUG? Na, kriegen wir nicht. Ah, das ist auch schlecht. Warte mal, noch Waffe, oder? Ja. Komisch, gell? Die Maschinenpistolen sind irgendwie ziemlich geil. Schnell zurück. Entladen wir wieder alles. Bis man Zerlegen wir noch alles. Gut. Tja. So. Bist denn hin? Schnell ins Weiße Haus, das Zeug wieder abladen. Dann könnten wir jetzt eigentlich Viewpoint Museum machen. Das machen wir jetzt auch. Jo. Ich warte, gell, was los hier Dingen dann. Boah, ist das warm halt, oder? Echt brutal. Kommen Sie? Wird ja nicht langweilig, das Spiel, gell? Lieber Chat. Wo bist? Spot. Schauen wir, weil die 120, wenn ich so ein bissel näher an die 120 hinkomme, das wär ziemlich geil, wenn ihr mich da unterstützt. Gut, hier geht's rein. Auf geht's. Oder? Verlieren die True Sons das Viewpoint Museum, fällt es ihnen schwerer, ihre Truppen zu koordinieren und Propaganda zu verbreiten. Die gesamte Kommunikation des Gebäudes wird vom Produktionsstudio im obersten Stock aus kontrolliert. Finden und sichern Sie es. Also ganz ehrlich, wo ist denn der Schuss hingegangen? Boah. Wo ist der? Ist das dei Scheiß Ernst, oder was? So, wie die. Gruppenerweiterung deaktiviert. Wo stehst denn du, Mann? Da. Drin steht nur dabei. Ja, von Entfernung ist er net so toll, aber wurscht. Ach, das ist jetzt vom Nachbar versteckt, das gibt's ja net. Ich brauch neue Platten. Wer trifft mich denn hier? Von hinten. Sind jetzt wirklich reingelaufen, oder? Ja, die sind so reingelaufen. So, dein Pech, Junge. So, und dann runterspringen, du Kröte. Wenn ich hinauflauf. Und eine. Feindlicher Funk wird empfangen. Hier Wade. So, die Division glaubt also, sie kann einfach hier reinspazieren. Die haben nicht die leiseste Ahnung. Bleib still, warte auf das Signal, dann stelle und töte sie. Gespannt, was jetzt da alles kommt. Weil bis jetzt, muss man ganz ehrlich sagen, die erste war die krasseste. Und raus mit der Scheiße. Und wieder hat sie nicht geworfen. Ey, Junge. Ja, da musst schauen. Ab und zu gibt's Punkte, dann leuchtet's kurz rot auf, dann kann er sie da nicht hinschmeißen, dann wirft er's auch nicht. Ach komm. Oh, wo kommst denn du her? Hast du da einen? Hast du den? Oh, der hat mich. Kann mich nicht bewegen. Dann rennt uns einer. Vorsicht! Denn da hat der dann Geschütz aufgebaut, ja, oder? Oh, der war stark. Das ist ein Sniper. Das war mein Sniper, ja. Da hinten ist er. Hab keine Munition mehr! Das ist aber schlecht für dich. Ja, reparierst du das, du Sack, Alter? Der hat das Geschütz repariert. Ja, klar. Scheiße. Scheiße. Ja, Geschütz ist weg. Zündeln wir, Ding mal ein. Ja, irgendwo ist noch einer. Da ist er. Da hast du dich versteckt. Ich hab gesagt, ficken. Aber halt nimmer, für die erst recht nimmer, Zipfi. Zipfi-Klatsche. Ach, da ist noch. Ah, nein, das ist ja bloß Munition. Ah, oder hab ich? Hab ich oder hab ich nicht? Ich habe nicht, gell? Gut. Gut, weiter. Halt. Waffe. Weapon. Okay. Die muss ich mir, glaub ich, gleich mal anschauen dann. Sturmgewehr. Geht auf jeden Fall viel besser jetzt so. Mit deiner Heilung, mit meiner Heilung ist tausendmal geiler. Vorsicht, Vorsicht. Links. Auf Entfernung ist halt nicht so toll, ja. Ui, da. Müssen wir gleich mit. Colonel Ridgeway, die Flüchtlinge kommen aus allen Teilen der Stadt. Es sind einfach zu viele. Was schlagen Sie vor, Sir? Oh, da kommen noch welche. Yep, da kommen noch welche. Ja, die halten ja aus, Alter. Uiuiui, das ist Geld in mir. Schon langsam ist die Kacke, Alter. Ich werd doch mal schnell das Sturmgewehr dann anschauen. Pistole. Können wir immer brauchen. Hallo? Was? Wer beigetreten? Was ist denn los? Wer beigetreten oder was? Elektromagnetische Ladung entdeckt. Hallo, du mich nicht mehr hören? Heiler, Heiler, Heiler. Sehr schön. Man muss also so. Ja. Und? Bau ein Geschütz auf! Rechts, rechts ist einer. Ach, nicht nur einer. Angriff! Oh, Scheiße. Schwere Verwundung entdeckt. Leute, das ist der Forsch, Mann. Bau dir mal ein Geschütz auf! Hättest dich raushalten sollen! Echt schlecht! Boah. Ist der durchgeschossen, oder was? Sag mal. Sind gut dabei, also das schaut alles gar nicht so schlecht aus. Boah, die Knie. Nicht gut, Sir. Er hat sich eine Kugel eingefangen und das Penicillin wirkt nicht. Bisschen in die Kamera in die Rücken gehen. Gegen die Schmerzen helfen. Wie steht es um den Vorrat? Ehrlich gesagt, Sir, nicht so gut. Und das betrifft auch die Arbeitskräfte. Vor den Toren warten Massen an Zivilisten. Unter diesen Bedingungen können wir die Infizierten und Gesunden nur schwer getrennt halten. Der Doktor erwartet heute Nachmittag eine neue Lieferung, aber es wird wohl kaum für alle reichen. Alles einpacken und in die Kaserne bringen. Aber wir können nicht einfach. Stellen Sie meine Befehle. Komm, Johnny. Nun? Nein, Sir. Sofort, Sir. Was ist mit dem Patienten? Bringen Sie ihn dahin zurück, wo er Na, mach's gut. Jetzt, was ist da raus? Ich möchte nur mit der Maus spielen. Hol dir den. Ja. Alter. Jetzt rechts. Bist wieder wie neu, Soldat. Was? Schon wieder hinten. Dass da was mit meinem Joypad nicht stimmt oder so, ich hab keine Ahnung. Ab und zu verreißt den, wenn ich dann ziel und baller. Also am Gewehr kann's nicht liegen. Und uns? Unter uns und über uns. Unter uns einer langgelaufen. Ah. Oh, bei mir, Hilfe! Kommt von hinten, pass auf. Pass auf, pass auf, pass auf! Agent am Boden. Oh, das war jetzt nicht gut. Das war jetzt nicht gut. Komm her zu mir. Geht das? Warte. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Bleib da, bleib da, bleib da, bleib da, bleib da. Na, wo hat der mich getroffen? Außer Gefecht. Ja, natürlich hast du mich von da drüben getroffen. Okay, machen wir nochmal. Agent getötet. Keine Ahnung, wie der mich da treffen hat können. Du musst da ein bissel aufpassen. Wir müssen immer entweder ganz hinten oder ganz vorne sein, nicht in der Mitte drin. Hallo? Was ist jetzt? Kann er mich wieder nicht hören, oder was? Hallo? Jetzt. Wir müssen ein bissel aufpassen, du. Wir dürfen nicht in der Mitte sein. Entweder ganz vorne oder ganz hinten. Jetzt hier in der Mitte geht schon, aber dann, wenn die zweite Phase kommt, dann nimmer. Das ist ja schon mal nicht schlecht. Da hinten ist einer. Ein Heiler. Weiter aufheben. Über uns, über uns. So, jetzt kommen wir hier nicht hoch, gell? Müssen wir andersrum hoch. Oh nein, er hat sich geheilt. Okay, komm runter, komm. Oder, na, warte, ich komm hoch. Passt schon. Wirf deine Granaten gleich. Und jetzt ganz an die Ecken immer. So, komm dann hoch. Ui. Nein, ach komm. Kriegst du mich? Kriegst du mich? Schnell, schnell, schnell. Hinter uns auch, gell, pass auf. Was glaubst du, Junge? Schauen, was wir alles können. Sehr schön. Warte mal, da unten ist noch was Lilanes, das holen wir noch schnell. Gut. Mal ganz kurz was nachschauen, bitte. Jo. Ach, die ACR wär schon nicht schlecht, ey, ohne Scheiß. Was war jetzt mit der G36 eigentlich? Die ist scheiße. So wie sie da ist. Die gibt's in Rot, glaub ich, auch. Wenn nicht alles täuscht. Ich will endlich die roten Waffen haben, Alter. Damit ich endlich mal bei einer Waffe bleiben kann und die hochspielen kann. Oh, ich hab dieselbe nochmal in 38 gekriegt. Wunderbar. Und der Brust von ihr. Weißt du, wie ich meine? Ich würd mich mal endlich gerne an eine Waffe binden und bei der bleiben und nicht alle Nase lang alles durchwechseln müssen. Das geht jetzt noch nicht. Das geht jetzt zum Schluss. Boah. Ja, wenn du die roten kriegst. Oder wie? Ja, oder die halt auf 40 und dann aufmöbeln, gell? Da meine ich ja. Endlich mal bei einer Sache bleiben und nicht hier alle Nase lang gucken müssen. Ich weiß schon, was du meinst. Langsam nervt's nämlich. Ist halt so, gell? Ja. Das ist ja auch gut für den Anfang. Das ist halt das Loot-Glück dann auch. Ja, ich will jetzt eigentlich mal endlich an dem Punkt sein, wo ich sag, ich muss nicht mehr gucken. Ich kann jetzt hier mich auf eine Sache konzentrieren. Ich hab dieselbe nochmal gekriegt, bloß zwei Level höher. Gut. Ja, freue mich auch sehr. Waffe. Oh, warte mal, warte mal, warte mal. Ich hab einen Mod gekriegt für meinen Heilungsscheiß. Gehen Sie ins Fernsehstudio und bringen Sie die Kerle ein für alle Mal zum Schweigen. Halt. Gut, jetzt machen wir nochmal 2,8 % mehr Schaden, Stefan, wenn ich's leg. Wenn du drin bist. gell? Das is doch schee. Was hab ich hier gekriegt? Alter, Alter, ich bin schon drin. Und höflich. Hallo, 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 hallo. Kommt schon einer. Ich muss ja auch gucken. Ja, Mann. 137.000. Hinter uns, hinter uns. Vor uns. Also hier so ein Ding rein. Ja, Mann, so is so geil. Das is gelber. Oh, jetzt duckt er sich rechts. Ui. Scheiß auf sein Geschütz, Alter. Ihr habt ihm die Glatze weggeschossen, Alter. Oh, da is noch einer. Aber ich sag mal so, die Schädeldecke. Ich hab nur die Schädeldecke gesehen. Suchen Sie nach dem Übertragungskontrollmodul. Darüber läuft die ganze Viewpoint-Kommunikation. Wenn Sie es zurücksetzen, dann werden die True Sons ausgesperrt und wir können die Kanäle übernehmen. Ah, na, hier ist es. Bleiben Sie beim Modul und überwachen Sie die nächste Reset-Sequenz. Ach, jetzt geht er in Deckung. Jetzt kann's richtig böse werden. Ja, die von oben auch kommen, genau. Lade nach. Hinter uns, hinter uns. Genau rechts hinter dir oben. Oh. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Komm mal runter. Ja, das macht er nur einmal. Nochmal. Soldat am Boden! Wer war das? Scheiße! Nein! Ja. Wo ist noch einer? Ach, da oben. Ein Gelber. Der hat sich jetzt da hingelegt, oder? Ja. Ja, jetzt geht er hier nicht. Treffe ich ihn von hier unten nicht. Da wollen wir Granaten machen. Sauber. Alle Einrichtungen vor Ort wurden zurückgesetzt oder befinden sich unter SHD-Kontrolle. Unsere Kommunikation steht und die True Sons bekommen nichts mit. Fluktuationen im lokalen Stromnetz erkannt. Kommunikationseinrichtungen offline. Was zum Teufel? Ich sehe zahlreiche Gegner auf dem Dach. Sie bauen rund um den Funkmast EMP-Störfelder auf. Es ist Wade. Er versucht, den Mast zu sabotieren. Ohne ihn kann niemand von Viewpoint aus senden. Agent, gehen Sie aufs Dach. Sie müssen verhindern, dass er den Mast ausschaltet. Ah nein, das war die Scheiße. A, B und C, oder? Ach du Scheiße. Ja, da bin ich jetzt gespannt. Oh, da müssen wir jetzt gut zusammenarbeiten. Und immer gleich die Heilung legen, da wo wir sind. Na gut, ich zieh meine Drohne mit mir mit, Alter. Ja, ja. Verwendet EMP-Störsender, um den Funkmast zu überlasten. Wir rennen gleich. Ja, jetzt machen wir erstmal schnell welche weg und dann rennen wir gleich rüber zu A oder so. Was halt vor uns ist. Mal schauen. System reaktiviert. Systemfehlfunktion. Drei Dinger müssen wir ausschalten, dann können wir unsere Dinger nicht einsetzen, gell? Ach, das ist das hier. Ja, gut, das ist nur easy. Na, das ist doch nicht so ganz easy. Mit dem aktiven EMP-Störgerät ist Ihre Shade-Technologie nutzlos. Schalten Sie es aus. Strukturelle Integrität bei 75 %. Agent, Sie müssen Wade aufhalten. Wir brauchen diesen Funkmast. Der hat da echt ein Geschütz hingestellt, oder? System unterbrochen. System wiederhergestellt. Systemfehlfunktion. System reaktiviert. System gedrosselt. Schau mal, ist da drin? Nein, glaub ich nicht. System wiederhergestellt. Hörst du jetzt auf, das Scheißgeschütz zu reparieren hier? Strukturelle Integrität bei 50 %. System wieder online. Hol das hintere. Bin schon so weit vorne. Hilfe, Hilfe! Hilfe! Komme. Ja, das war's. Agent außer Gefecht. Ui. System reaktiviert. Pass auf, bei mir steht auch einer. Wieder einer. Komm, komm, komm. Vorsicht, der kommt, der kommt, der kommt. Ja, tut er nicht. Hinter uns links. Ja, natürlich. Hast du gut gemacht, ja. Oh, wo kommst denn du her? Haben. Komm her, komm her, schnell, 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 schnell. Okay. Wo kommt? Jetzt halt dann die Schnauze voll, Alter. Ich dachte, die sind schon alle hin. Ja, wir haben noch einen Boss, Mann. Und Angriff, komm, den holen wir uns jetzt. Granaten schmeißen, genau, und los. Scheiß Division! Haltet sie von mir fern! Kommt noch einer, pass auf, von rechts. Wichser. Sag doch, das wird nicht so einfach hier oben. Dein Geschütz aufgestellt. Ja, und ich kann nicht durch einen Holztisch durchschießen, oder? Nee, geht nicht. Treffen wir mit uns, ja. So, das ist noch ein gelber. Und ein Geschütz, pass auf. Okay, die Anlage gehört uns. Das erschwert es den True Sons, sich zu koordinieren und Bullshit zu verbreiten. Wunderbar. Sobald der Funkmast repariert ist, können wir die Reichweite unserer Sendungen erhöhen. So, jetzt geh ich auch mal schnell Pipi machen. Bin sofort wieder da. Jo. wieder raus, oder? Schon mal schauen hier. Okay. Was hat ma als nächstes? American History Museum. Ja, genau, das müssen wir noch machen. Sollen wir da hin? Eher Space Museum oder American History Museum? Na, das is doch wurscht, oder? American History Museum. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Ja, hab ich schon. Du, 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 du. Wo bist denn jetzt hingerannt? Links ist es. Also auf der Seite schon noch, aber. Ah. Was? Gut. Dann müssen wir da lang. Hier hoch, ja, genau, hier müssen wir da. Hier müssen wir. Soweit wir wissen, haben sich die Black Tusks im ganzen Gebäude verteilt. Ach du Scheiße. Passen Sie auf. Das ist scheiße, Bobby. Der gibt nicht mal was. Das gibt's ja nicht, ey. Greife Ziel an! Es hat einen von uns erwischt! Hier unter schwerem Beschuss! gut, der läuft hinter. Wo ist der? Wo ist das Ziel? Was, ich hab kee Munition mehr. Jetzt aber Zeit, ey. Hier ist ein Gewehr. Pumpe. Sturmgewehr G36, Militärversion, Stufe 39. Oh, gib mir die mal. Bitte. War das jetzt gleich nochmal? Draufgehen, linker Stick. Und dann teilen. Ah ja, linker Stick. Teilen. Hast du? Lass uns mal ganz kurz anschauen. Da kann ich irgendwie. Oh, dieser rot, Mann. Der rötlicher. Oder, ah nein, das ist, weil ich sie nicht nehmen kann. Deswegen. So, ich brauche Munition, aber dringendst. Ey, was soll denn das? Heiler. Stehe unter schwerem Beschuss! Sanitätsdrohne im Anflug! Nein, die sind nicht, ja. Da ist ja Muni. Wo ist denn die Muni? Hinterm Dixi hat er sich versteckt. Da war irgendwo Muni. Hä? Schnauzkadett. Gut. Vielleicht über uns. Nee. Ein Pfeil dort. Oder wir sind dran vorbeigelaufen. Nein. Wisst ihr, wie es ist. Na, hier kriegen wir's jetzt. Ja. Ja. Da ist was Gelbs. Schlüssel. Schlüssel ist immer gut. Hey, hey, hey. Und dann schon, ja, da ist auch schon ein scheiß Roboter-Ding dabei. Das war nicht schlecht. Boah. Scheiß eine Granate einfach, Mann. Ja, natürlich. Noch eins. Oh, wo kommst denn du her? Taco, zart. Da ist noch so ein Viech. Da ist es. Schwere Verwundung entdeckt. Oh. Der ist kaputt da. Hallo. Hallo. Oh, musst du beitreten? Warte mal schon, Stefan. Jo, ich weiß auch gar nicht, wo du jetzt hin bist. Was macht ihr denn? Ja, die ganzen Dinger hier auf schwer grad eben. Will ich auch haben. Ich glaub, da gibt's ja danach noch mal einen Schwierigkeitsgrad, oder? Noch zwei. Na, warte, ich muss erst mal das Spiel starten. Stream läuft da, gell? Müssten wir eigentlich schon zum Pieseln. Schau mal schnell, ob hier was ist. Ein Agent aus Ihrem Clan hat sich Ihrem Team angeschlossen. Das ist halt Horse, das ist echt krass. Da weg. Gruppenerweiterung aktiv. Nix drin da, gut. Wo sitzt denn da unten? Ja, wir haben es gerade erst angefangen. Soll die Rolltreppe da runter, oder? Ich glaub schon, ja. Ich komm noch mal entgegen. Ja, genau, das muss dann gleich nochmal runter hier. Ja. Ja, du bist schon richtig gewesen. Warte mal, bleib mal da stehen. Na, bist nicht. Ja, genau, musst außen rumlaufen, oder? Ach, jetzt hat er aber den Marker. Robin, servus. Servus. Thank you. Das sagen, die geht's wieder ab, oder? Genau, da kommen sie schon. Die versuchen's über die Seiten. Mal sehen, wie denen das schmeckt. Ballistische Flaschen im Arsch. Ja, Mann. Der Vietnamkrieg, ja, genau. Schön. Heiler hab ich. Oh, hinter uns nochmal ein Heiler, ein gelber. Nochmal ein Heiler. Kennen wir da was? Niemand, Alter. So. Wo man jagen muss jetzt, das gibt's jetzt. Da liegt der Schlüssel oder irgendwas, oder? Was ist los? Oh Mann. Was? Wo? Über uns, oder? Ein Stockwerk unter uns ist die Kiste, wo man einen Schlüssel braucht. Da kommen wir am besten hin, oder? Ich weiß nicht. Ich glaub schon, von da jetzt halt. Special Muni. Ja, jetzt kommen wir runter. Da nix, oder was? Das wundert mich aber. Ja. Doch, hier. Echt, oder? Ich hab was übersehen. Ja, was auch. Nee, nee, nee. Das ist auf der anderen Seite. Wir haben acht Verletzte, Sir. Drei tot. Da hinten muss der Schlüssel irgendwo sein. Ja, der ist draußen. Erzähl mir, was passiert ist, Junge. So ein beschissener Outcast kam schreiend an. Hier geht's auch noch rein, sag mal. Hä? Hier ist auch noch ein Raum mit lauter Loot. Explodierte einfach. Gut gemacht. Ihr habt getan, was ihr konntet. Was zum Teufel stimmt mit diesen Leuten nicht? Keine Sorge, wir korrigieren das. Ich muss noch eine Waffe umbauen. Das taugt mir gar nicht. Dip, dip, di, dip, di. Kann schon weiterlaufen, dauert einen Moment. Gut. Oh, was mach ich denn? Na, Seppi? Ah, du hast das Empfangskomitee entdeckt. Kommt denn der hier so angehoppelt? Kurzschluss oder was? Weiß nicht. Schade, dass wir so ein Ding nicht mitnehmen können. Eine gute Lösung. Vorne. Zu uns. Rechts. Gelber. Über uns, pass auf. Ja, wo kommt denn die? Ein Heiler. Das ist ein Heiler. Systemfehlfunktion. Ist ausgeheilt. Hinter uns. System wiederhergestellt. Sie machen Fortschritte. Machen Sie weiter so. Warte mal, da oben ist was für ein Schlüssel. Der muss da oben sein, irgendwo, ja. Yes. Ja, ich hab keinen. Hat jemand einen Schlüssel? Nein, ich hab keinen. Wollen wir mal? Naja. Na ja. Oh, oh, oh. Laptop erkannt. Jo. Download abgeschlossen. Wir werten die heruntergeladenen Daten aus und sehen, was wir finden. Suchen Sie weiter. Direkt vor dem nördlichen Eingang herrscht viel Aktivität. Tritt herein. Das müssen die Letzten sein. Erledigen Sie sie, Agent. EMP! Die Rüstung fällt auseinander! Ich weiß nicht! Lebensfunktionen kritisch. Der Buddelmann, oder? Gebiet ist sicher. Gute Arbeit. Sauber. Sauber. Die Blaupausen. Wenn ich hier rauskomm, ist ein Dicker da, ja? Informationen zufolge richten Black Tusk seinen Stützpunkt in der alten Waffenfabrik der True Sons ein. Das dürfen wir nicht zulassen. Mal gucken. Wir sollten zurückgehen. Blöd, dass wir überleben. Gut, dann hätten wir drunter gleich American History Museum. Na dann. Ich will wieder auf mein Zimmer. Ne, da waren wir grad. Da waren wir grad, genau. Ja. Ja, dann haben wir das hier schon abgeschlossen hier drüben auf der Seite, oder? Na, hier haben wir noch. Air and Space Museum, da müssen wir hin. Zivilisten in Gefahr. Okay. Black Tusk hat hier bereits Fuß gefasst. Es wird nicht einfach, sie wieder zu vertreiben. Kimmscht, Flori, du? Kimmscht? Bin schon da. Bin doch da. Ja, ja. Ach, Alter. Ich komme. Ach, da oben steht der Sack. Achtung, Verstärkung! Selber bei mir. Oh Scheiße, ich hab keine Munition aufgesammelt. Nee, da kriegst du natürlich noch bestimmt ja was. Oder nicht? Oh, das wird fies hier. Ein Agent braucht Unterstützung. Ah, ich muss eine Rüstung bauen. Willst du noch drüber? Pass auf, da kommt er ums Eck. Nee, nicht, nicht. Tu's nicht. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, genau. Agent am Boden. Ah, da kam die Granate geflogen, Alter. Gut. Kein Lebenszeichen bei Agent. Ja. Das war einfach dumm. Wo sind wir jetzt? Dumm. Dumm war das einfach nur. Voll neigelaufen. Ja, da sind vier Gelbe angecrasht, damit hab ich jetzt wirklich nicht gerechnet. Weg hier! Die werfen Sucherminen! Leute, bauen wir jetzt danach doch mal das G36 zusammen. Ja, was, Turnverein hier, oder was? Ja. Rentner. Da reg ich mich schon die ganze Zeit drüber auf, die Schweins, die laufen nur weg und verkriechen sich. Pass auf. Ein Heiler, ein Heiler, ein Heiler. Der muss gleich weg, der lila Heiler da hinten. Also, muss er weg. Wichser. Warte, erstmal lass dich mal schnell Ding zusammenbauen, ein Gewehr. Du kannst doch schon laufen, ist mir egal. Bauen wir schnell das G36 zusammen. Kiste. Munition, Munition. Ich brauch Munition. Naja, es war jetzt keine Munitionskiste. Leider. Ja, da vorne liegt, glaub ich, da. Ja. Gut, probieren wir's mal. Treppe oder Schnur? Knurr. Lokales Netzwerk erkannt. Überprüfen Sie alle Terminals und Laptops, die Sie finden. Je mehr wir über die Black Tusks wissen, desto besser können wir reagieren. Fokussiere Feuer! Das ist noch gelber, pass auf. Drohnen unterwegs. Da kimmt noch Schwung, glaub ich. Oder so. Sag einmal. Schwere Verwundung entdeckt. Geh zurück, Stefan, geh zurück. Verschlüsselungsprotokoll erkannt. Installiere Backdoor. Ach du Scheiße. Was Interessantes zu sehen. So, hat er da hinten. Ich laaf schon, ich laaf schon. Also, müssen wir beschützen gehen. Jetzt. Naja. Robotik. Kommen jetzt von hinten dann irgendwann auch. Wahrscheinlich von oben auch, ja. Von oben wär's das Böse. 75 % abgeschlossen. Verbindung von außen getrennt. Mist, das Terminal wurde abgeschnitten. Sauberer Treffer. Schützt die verdammte Flanke! Weiter. Geht das jetzt nicht auf? Jetzt. Bin rausgeflogen, warum auch immer. Okay. Oder? Nee. Hä? Ach, mich hat's zu euch gezogen. Unser Zuhause mag nicht der Mittelpunkt des Universums sein, aber bisher ist sie der einzige Planet, der Leben, wie wir es kennen, ermöglicht. Bei der unendlichen Weite des Alls ist es unlogisch anzunehmen, dass nur unser Planet in der Lage zu überleben. Mein Gott, jetzt schau da raus, ey. Verfügte einst über riesige Ozeane. Viele Elemente der Erde konnten nur durch die hohen Temperaturen einer Supernova entstehen. Zwar gibt es auf keinem anderen Planeten Ja, das sagt man immer, bevor man stirbt. Ich renne. Dennoch ist es möglich, dass die Bausteine, mit deren Hilfe einst zu komplexen Lebewesen wurden, ihre Existenz als Asche eines Lichtjahre entfernten Sterns. So. Da oben stehen vier Leute und ich schieß durch alle vier durch, genau zwischendurch. Okay. Ui. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Die Erde, unser Zuhause, mag nicht der Mittelpunkt des Universums sein, aber bisher ist sie der einzige Planet, der Leben, wie wir es kennen, ermöglicht. Bei der unendlichen Weite des Alls ist es unlogisch anzunehmen, dass nur unser Planet in der Lage wäre, Leben zu erschaffen und zu erhalten. Weite Halle, geht's da lang? Der Mars verfügte einst über riesige Ozeane. Da liegt noch Munition, ja. Viele Elemente der Erde konnten nur durch die hohen Temperaturen einer Supernova entstehen. Zwar gibt es auf keinem anderen Planeten unseres Sonnensystems Schneller, bleib mal höher. Boah, blöder Sack, ey. System gedrosselt. System reaktiviert. Systemfehlfunktion. Ah, gelber Heiler, was sonst, gell? Ach, unten, schau doch mal. Schwere Verwundung entdeckt. Was, ich hab keine Munition mehr, Mann. Aber erst jetzt kennen wir einige ihrer Geheimnisse. Ja, da müssen wir wohl. Liegt doch da vorne gleich. Bin auch leer. Oh. Oh nein, kommt der jetzt hoch, oder was? Oh Scheiße, der steht ja wirklich hier. Sauber. Kommen wir runter, da unten flackt, das ist ein Haufen geiles Zeug. Wo war die scheiß Munition? Ich glaub, die kommt im nächsten Raum erst wieder. Nee, hier liegt doch hier die Kiste. Wo denn? Schau doch auf der Karte, oder? Die war hinter der Tür. Ja. Wo wir rein sind. Klar. Ach so, das ist da oben jetzt. Hä? Wo lang? Was? Das Gewehr. Psychtherium. Ja, Leute, ich hab keine Munition. Ja, aber ein bissel was. Alter. Ploppt jetzt Munition auf da vorne. Ich hab da eine fallen lassen. Ah, ich hab nichts mehr. Boah. Nagelt sie fest! Hinter dir, Stefan, hinter dir. Leer! Lade nach! Das ist so ein scheiß Heiler, wo ist der denn? Am Boden! Noch einer! Vorbei mit der Heilerei. Ich brauch Deckungsfeuer! Uff. Ja. Marsoberfläche fließendes Wasser. Sag mal, gibt's jetzt hier mal Muni? Irgendwann vor mehr als 3,8 Milliarden Jahren war die Marsoberfläche von Wasser bedeckt. Zum Mars entsandten Oh, shit. offenbarten auch Daten zu Warte, ich krieg Heilung. Vom rinnend ausgetrockneten Flusssystem bis hin zu etwas wie uralten Seen. Auf der Marsoberfläche gibt es außerdem Mineralien, die sich nur in flüssigem Wasser finden. Heutzutage findet sich Wasser auf dem Mars hauptsächlich als Eis am Nordpol. Kleine Mengen kommen auch als Wasserdampf in der Marsatmosphäre oder als Sole im Marsboden vor. Also, drüben ist Muni. Wo denn? Da. Ah. Jo, ich war auch schon, bin da schon auf der Bremse wieder gesprungen, ey. Netzwerksignal entdeckt. Klingt vielversprechend. Ja, genau. Haha, da waren sie wieder, Mann. Hinter uns, hinter uns. Unter uns. Hinter uns oder unter uns? Feind direkt bei mir. Uah. Ja, wo war das jetzt? Kommen sie oben, oder? Müssen erst das Netzwerk lokalisieren, oder? Wo ist denn das? Oder war das oben? Das ist so wohl. Nein, wir müssen da oben hinter, oder? Ich glaube, wir müssen hier runter. Hinten sin wir kemma. Unten muss das Netzwerk sein. Das is jetzt gfressen, oder? Hier geht's in einen Aufzug rein. Ja, wart amal, ich komm. Ja, nee, da kannst du dich nur abseilen. So, oder? Wenn du unten bist, dann zeigt er dir wieder an, dass du hier nauf musst. Da is es doch, oder? Jetzt kommst du wieder hoch, oder? Ja, genau, jetzt müsstest du eigentlich genau zu mir laufen. Ah, ja, da, so jetzt. Datenfehler. Ah, da unten. Verdammt, dann müssen wir wohl weitersuchen. Ich glaub, die kommen jetzt, genau. Ja, das Spiel, 100 Prozent perfekt is es nicht. Naja, wir sind jetzt dumm ab und zu. Sichern Sie den letzten Raum. Vielleicht ist da das Terminal. Ja, vielleicht is es da. Nein, ich wollt Munition nehmen. Löschen Sie den Rest dieser Arschlöcher aus und sehen mal, was Sie finden. Fokussiere Feuer! Da bewegt sich was! Was war das denn? Juggernaut. Oh, oh. Oh, Scheiße. Ich find die so nicht. Nee, nee, geh weg da. Geh weg da. Was du, Mann, der steht direkt vor dir. Geh weg, chill. Chill. Krieg dich so nicht, Flori. Nicht mal zu mir. Ach komm, Alter, warum setzt er sich denn nicht hinter den Gabelstapler da? Mein Gott, ey. Ach du Scheiße. Ja, genau. Hat nicht jemand die Wiederbeleber-Ding von euch? Nein, nein, ich hab das Ladeding gebaut. Das war's jetzt gleich. Medizinische Hilfe erforderlich. Agent kampfunfähig. Kein Lebenszeichen bei Agent. Den darfst du net aufheben, Stefan, wenn er frei ist. Das hätt schon geklappt. Ja, muss halt, kommt drauf an, wer Aggro hat. Muss man auf die Namen schauen, bei wem das Auge ist. Das ist ganz wichtig im Raid später. Noch dazu, bei so Gegner wie denen, da muss der, wo die Heiler, Scheiße. Fuck. Da muss der, wo die Aggro hat, gar nicht viel machen, sondern wir müssen hinter dem Rücken laufen. Wenn wir dem im Rücken ballern, ist er gleich weg. Der Hund muss weg, der Hund muss weg. Der ist viel schlimmer. Schau, ihr habt voll Aggro irgendwie. Ich mach den Hund weg, ich mach den Hund weg. Das war's. Einen noch. Vermutlich sinnlos, aber checken Sie zur Sicherheit den Server. Ich hab was Grünes gekriegt. Was ist denn das? Nee. Das ist das Höchste, doch. Nee, was? Türkisfarben. Set-Teile sind das. Kannst immer vier von einem Set. Da kriegst Set-Bonis. Okay, das war aber jetzt, glaub ich, nur eine Maske. Na ja, nur eine Maske. Ist auch ein Rüstungsteil. Ja. Du kannst entweder zwei von zwei verschiedenen Sets oder wie auch immer halt. Ab zwei kriegst du Set-Boni. Musst halt die Sets lesen, wenn du mit Sets spielen willst. Ja, aber das war eh nur eine Blaupause. Aber auch nicht verkehrt. So, was haben wir hier noch? Haben wir einen Schlüssel noch? Hier liegt noch eine Schlüsselkiste irgendwo, oder? Sehe ich das so richtig? Ja, ja. Na, schauen wir mal, ob wir das hier unten. Nein, ich hab keinen mehr. Jemand einen Schlüssel? Warte, ich schau gleich. Wo ist denn das Ding? Hier bei mir. Nö. Du, hast du einen vielleicht? Wo sind wir denn? Da ist sie. Na, na. Nö. Warum? Hol doch mal den Mario da rein. Ist er da, oder was? Ja. Okay, Agent, Ihr nächstes Ziel ist markiert. Ich hoffe, Sie sind bereit. Ja, obwohl, das ist ja blöd. Jetzt seid ihr gleich 40, gell? Das ist wurscht. Ich hab schon Maximalstufe. Das ist nochmal so groß, oder? Nein, das ist einer. Ich krieg schon 40er Zeug, ich kann schon 40er Sachen tragen jetzt. Ja, dann bist du schon gleich, passt ja. Also, was denn? Wer schießt denn hier? Wo schießen sie denn? Ja komm, jetzt nehmen wir's auch schnell ein, das Dorf da. Hier schon, oder? Hier ist Muni. Hier ist lauter Loot, gell? Ich bin voll. Lauter Nahrung. Ganzen grünen. Das sollte da nochmal. Bist du im Stream drin bei mir? Nee, oder? Ich doch. Aufgepasst! Hier ist nichts zu sehen. Ja, beigetreten ist er uns, ja. Sollte es mal in Discord kommen. Stützpunkt freigeschaltet. Ah. Manning National Zoo. Aber ich möchte jetzt erst nur 40 werden, ich hab's dann auch gleich. Ja, komm, machen wir das da hinten, auf geht's. Da waren wir schon. Das war das, wo du beigetreten bist. Das Territorium hier. Ja, wir haben doch hier ein. Ach so, hier. Nee, ich meine das Open World Ding hier. Du hast der falschen Frau ans Bein gepisst. Von den Arschlöchern gibt's einfach zu viele. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Zugangsschlüssel entdeckt. Schlüssel entdeckt. Ja, hol's ihn. Das ist für die Belohnungsbox dann. Das war's eh schon. Ja. Was ist es mit dem? Der ist schon da, aber leckt hier irgendwie rum, oder? Mario, nimm wieder ein anderes Headset. We don't can hear you. So. Was spielst du für Waffe, Stefan? Ich spiel grad ne LMG und ne Schrotflinte. Und das Special-Ding hab ich Sniper auf umgeswitcht. Jetzt, oder? Jetzt ist besser. Jetzt ist Ja. So. Schau mal, ob sie brauchen grad. Was geht ab, Boys? Hi. Ja, wir machen jetzt die Teile auf schwer. Ja, schwer, schwer. Hier, Jefferson Plaza. Hallo Stefan, Florian, servus. Servus. Oh, die is nice, wart mal. Was? LMG und Schrotflinte. Beam mich schon mal hin. Ja. Oh, da kann ich was bauen. Schöne Sniper hätt ich. Nemm ich auch. Sie müssen die True Sons daran hindern, die U-Bahn für den Transport chemischer Waffen zu nutzen. Legen Sie also jeden Zug lahm, den Sie finden. Ja, ich halt's mal bis 40. Auf was gehst denn du? Blau, gelb oder rot, Stefan? Oder ist dir das noch wurscht? Das war jetzt eigentlich grad nur wurscht. Ah, hey, warte, da kommt noch einiges. Genau, ja. Ja gut, bis ihr das habt, machen wir schnell einen Kaffee. Bin gleich wieder da. Reichweite. Ich muss auf jeden Fall mal. Muss definitiv. Das Teil, was du mir da grad gegeben hast. Kann ich noch was bauen. Hier liegt noch mehr Zeug, gell? Aber fixier die net so auf die Sets. Nee, nee. Ich bin hier. Also du, das musst selber rauskriegen. Schau, was ich brauch. Du musst schauen, du wirst zwei Exo-Teile kriegen, früher oder später, also die roten, ne? Du kannst eine Exo-Waffe und eine Exo-Rüstungsteil anlegen. Und da musst halt dann schauen, ne? Und ab jetzt musst du dir safe sein, mit welchen Waffen du spielen magst. Weil dann kannst du auf die, und auch nur die Hauptwaffe, also bei dir ist es LMG wahrscheinlich. Und dann schaust du halt auf die Items, wo LMG drauf ist, ne? Und später, du kannst dann an der Werkbank, also jetzt auch nicht mehr sofort alles zerlegen oder verkaufen, sondern immer erst an die Werkbank gehen. Ja, meine Kiste im Lager ist voll, ja. Über 300 Sachen drin. Ja, bei dem Scheiß kannst du alles zerlegen, weil das alles unter 40er Zeug ist. Kannst alles zerlegen. Ich wollte nur sparen zum Zerlegen. Und jetzt musst du anfangen zu extrahieren. Von Items, die du nicht anlegst oder so, extrahierst du die Werte runter. Bei der Werkbank, bei der Bibliothek. Und dann kannst du die mit dem Knopfhochster oder wie es heißt, immer höher machen, bis die Max-Wert haben, weißt? Was weiß ich, wenn du jetzt zum Beispiel Waffenschaden 12 hast und dann hast ein Item, wo auch Waffenschaden hat, dann geht es auf 15 hoch. Und irgendwann, wenn du die alle auf Max hast, dann überträgst du auf dein Item, weißt? Und genauso kannst du auch die ganzen Bonis kannst du auch extrahieren und auf andere Sachen machen und so. Und aufwerten natürlich. Deine Waffe ist jetzt zum Beispiel Level 40er Waffe, aber du kannst die hochleveln auf Rang 10. Jedes Item kannst du auf Rang 10 hochleveln, das ist aber sauteuer. Das kostet diese ganzen Sachen, die du sammelst, ne? Ja, ja. So. Ja, ich gehe auch mal nach Washington kurz. Ich muss auch ein bisschen was umbauen. Muss die Teile extrahieren. Gut. Stützpunkt freigeschaltet. Okay. Manning National Zoo. Ja, wie gesagt, lass uns schnell auf 40 kommen, dann können wir den laufen. Oder wir ziehen Marion auf 40. Also müssen wir erst einmal in die Hauptbasis und bauen und basteln. Jetzt warte mal. Ich muss das dann auch noch mal. Ich hab nimmer viel. Ja, wir sind jetzt im Weißen Haus. Passt doch. Ja, ich bin im Jefferson Plaza. Ich hab gedacht, den laufen wir jetzt. Ja, dann laufen wir halt den Seppi auf 40 und dann können wir in Ruhe da rumbasteln. Dann kann er gleich mitbasteln, dann brauchen wir nicht doppelt. Na, aber trotzdem muss ich schnell zum Pieseln, wenn's recht ist. Alter, wo sind wir hier? Du bist wo ganz anders, Mario, oder? Komm mal zu mir. Ja, ja. Beam dich mal zu mir, rechts unten. Musst du 5 Uhr, Schnellreise. 5 Uhr musst du runter zu mir. Ich bin grad auch ins Weiße Haus, also. Oder? Ja. Wer hat ein Gruppenlead hier? Ich. Du, oder? Das hat mir auch einer gefollowt, der ist Level 3000 noch irgendwas. Der hat gesagt, er spielt vielleicht auch irgendwann mal ein bisschen mit bei uns. Wenn einer mal nicht da ist. Projekte, oh mein Gott. Boah, das ist ja Wahnsinn hier. Ja, du hast ein bisschen falsch gemacht, Mario. Du hättest es eigentlich erst durchspielen müssen und dann nach New York rüber. Dann hätten's dir alles ein bisschen erklärt, verstehst? Dann wärst nicht so erschlagen gewesen. Rüstung. Und was ist, Alarmstufe erhöht? Hast du es gerade gemacht, Flo? Nee. Wie mache ich denn das Klemmen in der Welt, dass ich sie höher mache? Auf der Karte. Wie? Ja. Karte und Steuerkreuz rechts. Was denn? Nee, kann ich nicht. Na, kannst du auch noch nicht, weil du noch nicht 40 bist. Ah, okay. Ach, du meinst die Schwierigkeitsgrad ändern? Ja. Ja, auf schwer kannst du ihn schon machen oder auf heroisch. Ja, ich fand das lustig. Das hab ich heut zum Seppi schon gesagt. Als ich heute allein gespielt hab, ja, du warst aber noch nicht 40, das ist das Lustige. Ja, eben. Und ich hab einen Stützpunkt nicht geschafft, hab mir gedacht, warum ist das so schwer? Und dann hab ich mal geguckt auf den Stützpunkt und dann ist Schwierigkeitsgrad heroisch bei mir gestanden. Naja, obwohl ich alleine gespielt hab. Das sind halt dann die letzten Stützpunkte. Manche kannst du gar nicht umschalten, weißt? Ach so, okay. Weil es mich schon gewundert hat und dann hat mich der Seppi eingeladen und dann war's wieder auf, hab ich bei ihm geguckt, bei dem gleichen Stützpunkt und da ist wieder normal dort gestanden. Ach so. Von der Schwierigkeitsgrad her, ja, ja. Drück mal Map, geh mal auf die Map, Stefan. Und dann Steuerkreuz rechts halten, globale Einstellungen. Da kannst die Direktive und globalen Schwierigkeitsgrad ändern. Das ist aber bei mir noch alles ausgegraut jetzt hier. Ja, weil das kann nur der Sitzungsführer machen. Steht ja bei dir wahrscheinlich da auch. Das hast auch dann zum Beispiel im Summit, kannst du so Dividenden da reinmachen oder die Dingsen da halt. Da kriegst du halt viel mehr EP und so. Ich hab den scheiß Turm, ich steh an Level 100 oben im 100. Stockwerk und schaff den Endboss nicht. Ah, Scheiße. Also wohin? Zum American History Museum, nein, Jefferson Plaza. Ja. Wir stehen da schon alle. Mario, du auch? Es gibt ja auch irgendwo einen Clan-Raum, da kannst du einmal in der Woche Belohnung abholen, je nachdem, wie gut Ja, genau, das hab ich schon gelesen gehabt. So ein Clan-Verkäufer. Ein Level brauchen wir noch, dann können wir Kopfgeld. Da kannst du einmal in der Woche hin. Wo seid ihr? Jefferson Plaza. 5 Uhr nach unten. Wo seh ich? Ganz nach unten. Rechts neben der Dark Zone, neben der südlichen. Boah, Dark Zone dann zu viert rein? Das wird lustig, Mann. Ich komme rüber. Mein Gott, Inter Mailand führt 1:0, Alter. Scheiße. Scheiß Ding haben gestern verloren. Arsenal. Arsenal, ja. Scheiß Dembélé schießt nie Tore und da schießt er eins. Der Penner, der. So, jetzt bin ich hier. Müssen wir da runter, oder? Jo. Los geht's, Mann. Was hast du dabei? Hast du Heilung dabei, Mario, oder hast du das Aufhebding dabei? Ich hab Heilung. Gut, ich hab auch Heilung. Dann muss ich noch umswitchen. Ah, warte, das kann ich gleich machen. Warte mal, warte mal, warte mal. Dann mach ich das Aufhebding rein. Drohnenstock. Immer Wiederbelebungsdrohnenstock. Oida, hier is was los. Gut. Kann ich schon Mods drauf machen auf den? Ah, hab ich hier schon. Passt schon. Boah. Boah, was war das? Boah, ich brenne wie Sau. Was war das, Mann? Ich brenne. Okay. Warte, was ist? Ich bin elektrisiert, Hilfe! Spring da runter, du Vollidiot, du Verschissener, ey. Stefan, du musst auch mal lesen, welche die perfekte Reichweite für die Waffe. Jede Waffe hat eine perfekte Reichweite, wo sie am meisten Schaden macht, weißt? Mhm. Heiler da hinten. Weg. Oben einer. Wo? Sauber. Musst du gar nicht arbeiten, Mario? Nee, ich hab ja Nachtschicht und heute nicht, weil Feiertag ist. Ja, sehr schön. Ja, dann können wir richtig Gas geben, Mario. Mhm. Geil. Das freut. Oh ja, lauft, Jungs. Was sagst? Ich hab die Tür aufgemacht, lauft's durch, hab ich gesagt. Oh, da sind schon wieder hier. Hoi. Jo. Oh, jetzt bin ich an euch hängen geblieben, Mann. Das hab ich halt auch schon gehabt. Das haben wir schon öfter gehabt. Das ist ein Heiler. Blöder Sack. Ach, die rollen die Treppen runter, Alter. Ich dachte, was kommt denn da runter? Jetzt hab ich auch gedacht. Unten sind noch zwei, gell? Oh mein Gott. Oh. Ich brauche Hilfe. Warte, lass mich gleich mal probieren. Warte mal, Stefan. Nicht aufgeben. Nicht verschwenden, nicht verschwenden immer diese. Ich will es trotzdem ausprobieren. Ich will wissen, wie es funktioniert. Ja, hinschmeißen und dann steht er auf, oder? Ein Agent braucht Unterstützung. Ach du Scheiße, da kommt Juggernaut. Macht sie jetzt erst weg. Erst die Kleinen immer wegmachen, wenn so ein. Mhm. Was? Schwere Verwundung entdeckt. Oh, das war ein One-Hit. Agent am Boden. Okay. Boah, der Pisser. Na, jetzt musst du wieder weg und dann wieder hin. Du musst weg und dann wieder hin. Dann geht's. Das ist so beschissen. Was ist denn? Also, ach so, nee, du musst lang halten. Ja, das natürlich auch. Kann man? Ja. Nein. Das ist überfällig. Oh! Ja, jetzt da, oder? Betriebsbereiter Zug erkannt. Agent, setzen Sie diesen Zug irgendwie außer Gefecht. Da war nicht irgendwie, dass wir irgendwie hoch haben müssen? Ja. Ja, genau, den erst sprengen, dann müssen wir hoch. Wir haben Wilson eventuell vor dem Haupteingang zur Mall entdeckt. Wir müssen diesen verdammten Hurensohn erledigen. Von Ihnen aus gibt es keinen direkten Weg. In die Züge könnte was drin liegen. Also müssen Sie durch das Hotel in die Mall gelangen. Kistentechnisch. Hier ist was. Maske. Oh, 02 hinterm Island, scheiße. Knopf drücken. Warte, chill. Kommt aber jetzt keiner raus, oder? Okay. Glück gehabt. Da ist wieder Schlüsselding. Hier ist auch noch ein Raum, oder? Ja. Schlüssel ist oben. Ja. Na gut. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Hol die Munition. Wir müssen die Kampfmittel sichern. Negativ. Die U-Bahn ist nicht sicher. Sucht den anderen Weg. Oh, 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 oh. Weg, weg, weg. Lass mich zurück. Sag mal, wie schaut's denn aus, du Sack, du, ey? Ach. Wir müssen schauen, dass wir das Martyrium aufrechterhalten. Martyrium? Türkisch. Ja, da schlägst halt, da schließt halt die scheiß Saisonerfolge ab. Ja, mir geht's ja richtig schlecht, weil ich hab Bakterium. Bakterium. Bakterium, nur mit Bakterium. Da hinten, ne? Immer so geil, ja. Ich jetzt auch drauf. Oh. Hört auf zum Schießen, sonst kommt er nie raus. Sind zwei oben. Ich pass auf dich. Granate. Mann. Ah, richtig. Rechts. Ah, der ist voll low. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, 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 das will ich nicht. Boah. Glück gehabt. Komm, zeig dich da oben, Alter. Zeig dich, Kind, denn die kannst nicht gut. Oh Mann. Oh mein Gott. Jetzt ist, drei Leute sind da unten rausgekommen. Ja, genau. Kommt zu dir hinter. Oh, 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 oh. Scheiße. Jetzt kannst du legen, glaub ich. Warte, da ist noch einer. Ach so. Das gibt's ja jetzt nicht. Ich hab's leider nicht. Ach so. Ich hol dich. Verpiss dich jetzt da oben. Oder mit dir, oder? Haut mir eure Granate einfach da hoch. Alter, jetzt ist aber mal gut hier. Komm mal zurück, Stefan, die kommen immer wieder da wahrscheinlich. Kann man da nicht hoch? Jetzt, oder? Komm. Ach, gell. Schau ihn dir an. Der heilt sie. Komm ich da nicht hoch? Ich lauf mal raus. Jetzt, jetzt, jetzt. Sauber. Ist er tot? Jo. Oh. Hinten liegt Munition, oder? Nee, da ist leider nichts. bin blind. Diese Waffenkiste. Da hinten is noch was. Ach, scheiß lila Rotz, Alter. Oh, irgendwie muss man hier schon hochkommen. Ui. Bestimmt irgendein Seil oder so. Ja, vielleicht jetzt. Also hier die Tür. Über uns? Ah, da ist es. Oh. Hier ist die Munition. Genau. Da geht's auch weiter. Alter, Alter, Alter. Gelber bei mir. Oh, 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 oh. Da ist ein Aufzug, der Sie in die Mall bringt. Wilson ist noch am Eingang und hat offenbar ein Mörserteam bei sich. Ja, die kommen jetzt gleich nochmal, gell? Wenn wir jetzt am Aufzug dort waren, dann kommen sie nochmal von hinten. Wir hätten Munition noch mal holen. Ah, ja, so. Ach, das reicht. Muss alle da jetzt versammeln. Push the button. Feindliche Truppen im Anmarsch. Komm von hinten, komm von hinten, kommt's her. Da kommt schon einer hoch. Ah! Gelber ist oben. Einen Gelben unten haben wir tot. An der Tür tot. Wieder hin. Wo ist hin? Tot. Gut. Noch eine Welle. Oh, noch ein Gelber kommt hoch. Wo sind die jetzt, Alter? Warum? Alter, was ist mit dem? Das ist der Gelbe. Was ist das? Nein. Ist hin? Nee. Oh, jetzt kommen drei Bosse, oder? Oh, na. Naja, gehen wir nochmal hinunter, oder? Komm, den rushen wir weg. Ja, Mann. Gut. Oh, das ist wieder gut. Hä, warte mal, ich hab doch. Was ist denn das? Drohnensack? Ja. Ein Drohnensack? Munition auffüllen. Was ist der von Willi Schlendersack? Willi Ständer. Ich heiße Willi Schlendersack und rutsche das Geländer ab. Das heißt nur Schlender. Hier ist eine Bekleidungshose. Bekleidungshose? Mhm. Vom Second-Hand-Shop. Ja, das ist Nostalgie halt. Ja, aber da steht halt dann Bekleidung, Alter. Oder was, was? Du kriegst den ganzen Tag seit 2 Tagen auf die Ohren von unseren Rumänen, oder mit seinem tollen gebrochenen Deutsch, oder jetzt fangst du auch noch an. Bekleidungshose. Verdammt, diese Werte sind Da kommt dann sowas raus wie Arztfrauen. So, du, da müssen wir rein zu Arztfrauen. Hey, oder beim Autofahren. Jetzt verpiss dich endlich. Dieses scheiß Besenauto. Dieses scheiß Besenauto. Besenauto. Fallschirm kann er auch nicht sagen, das ist immer der Parachute. Der Parachute. Parachute. Guckst du, da oben, lauter Parachute. Sind alle wieder unterwegs hier. Gelber, geiler Heiler, scheiße. Mein Gott, ihr. Muss die Krieger hier so verstecken, diese Hunde. Hinter uns, hinter uns, da ist einer hinter uns gelaufen. Oh, Hilfe. Hab ich schon. Mal schauen, Moken. Fix. Hey, warum sind meine Fähigkeiten immer gesperrt, wenn ich sie drücke? Ja, die haben Abklingzeit. Also. Musst du dann öfter mal zerstören, weißt, wenn du den Knopf dann haltest, wenn du sie gerade mal brauchst, dann zerstörst du. Dann geht's schneller, bis du wieder kriegst. Kannst alles skillen dann irgendwie. Und hier ist Munition. Hey, ich hab irgendwas an den Einstellungen gemacht, dass ich das. Sehe ich das nicht? Das ist doch. Was war das? Alter. Ah, Sniper-Munition, endlich. Oh, das war schlecht, jetzt sterbe ich. Tut mir leid. Ein Agent braucht Unterstützung. Bist du? Das war mein Fehler. Bin wieder zu weit vorgerusht. Da kommen ganz schön viele. Böse Stelle. Hä? Ja, genau, im Schaum. Wo ist denn der? Hier. Gleich kaputt machen, die Drohne, Seppi. Wo ist er denn? Hey, warum kann ich meine scheiß Fähigkeiten nicht? Oh, Juggernaut! Deine Ding, meine ich, gleich zerstören, dass du sie wieder hast. Ich kann sie gar nicht einsetzen. Was denn? Jetzt wirf doch diese scheiß blöde Granate, Mann, so. Du darfst nicht mit L2 zielen bei der Granate. Fehler mach ich. Dann zieht er nämlich Waffe und steckt Granate wieder weg. Das mach ich nicht. Bei den normalen Granaten, da darfst du nur einmal auf Steuerkreuz links drücken und dann musst Schießen drücken. Mehr darfst nicht machen. Nicht die, die meine ich nicht. Und wenn du hältst, dann kannst du zwischen die Granaten wechseln. Es gibt Punkte, da wirft er sie nicht. Das ist mir schon aufgefallen bei der Clustergranate. Das meine ich. Wenn du auf den Punkt zielst, wo er nicht wirft, dann legt er sie weg. Oder zieht den Arm wieder zurück. Ach, er meint die Suchermine. Ja. Oder was? Genau. Ja, ja, die Suchermine. Cluster, Sucher. Ist das Gleiche. Was war das? Baseball? Ja, Golf. Attacke! Muni, Muni. Oh, wo, wo, wo? Muni, Muni, Muni. Bayonette. Oben. Oh, da ist er ja. Von rechts läuft uns einer. Wenn's sieht, muss ihn holen. Der hat mich gleich. Ich geh gleich. Ja. Agent außer Gefecht. Was heißt ausbrechen hier? Ei, ei, ei. Au, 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 au. Sehr. Nein. Nächste Welle. Böse Welle nochmal. Da hinten. Uni. Oh. Da ist der Schlüsselding wieder. Hat jemand den Schlüssel? Wir werden jetzt keinen gekriegt haben, oder? Hier ist die Kiste. Vorhin. Ich schau mal. Hier kann ich aufmachen, die Türen, hab ich. Wo ist sie? Da ist sie. Nee, ich hab keinen. Hier ist so ein Ding hier mitnehmen. Da liegt noch Grünes. Oh, da ist Sniper-Munition. Ich dachte, du spielst mit Pumpe und LMG. Ja, aber ich hab die Special-Waffe vom Granatwerfer umgeswitcht auf Sniper. Oh, die hab ich auch, die Sniper, diese. Genau. Hier schaut's nach Loot aus. Oder? Ja, hier, ah, nee, hier geht's weiter. Waffe, Waffe, Waffe. Oh, oh. Oh, scheiße, ich bin schon rausgelaufen. Hol ich nachher. Aber die bekommt jemand, alle, wenn wir sie aufmachen, gell, oder? Die Waffe. Ja, ja, du musst schon einsammeln. Einsammeln, genau. Ja, aber jeder kriegt was anderes, glaub ich. Ja, im Gras drin. Tot. Naja, Hauptsache der Feind kann sie hinlegen. Ja. Ein Gelber. Geht dann oben an den Mörser. Oida. Der Mörser ist weg. Den Lila oben, den hab ich gleich. Ja, ja, der ist noch. Stabil. Nächste Welle, oder? Munition, Munition. Hier ist Munition bei mir. Schnell zurück, Mario. Oh. Ja. Mich heilen. Das wär schon scheiße, wenn man in seiner eigenen Pampe kleben bleibt. Ja. Oh, Hilfe, Hilfe, Hilfe. Bin doch schon da. Keine Gegner in Sicht. Gute Arbeit. Wilsons Einheit ist außer Gefecht und die Chemiewaffenpläne der True Sons sind auf Eis gelegt. Außerdem hat Kelso gerade bestätigt, dass die Überlebenden aus dem Schloss sicher in der Dachsiedlung angekommen sind. Jo, Endlevel. Was passiert ist, ist passiert. Aber wenigstens wird es dank ihnen nie wieder geschehen. Verdammt. Hier ist ein Muni. 1097 Millionen Schaden. Krass. Gut. 2:2, jawohl. Ich bleib mal hier noch stehen und drop paar Sachen. kann jeder ein rotes nehmen. Das hab ich im Ding. Jetzt mach ich mal kurz den Behälter noch auf. Weil Rucksack hab ich auch noch einen. Maske, Maske, brauchen wir nicht. Jetzt schauen wir jetzt mal, was wir haben. Das ist ein gutes Sniper. Keine Toll, warum? Da liegen zwei Waffen. Ein Sniper. So, komm, bitte komm. Zwei Set-Teile. Was ist denn für ein Set? Keine Ahnung. Heartbreaker. Oh, hier hab ich Asse im Achten und Heartbreaker noch. Asse der Achten ist gut. Überall. Was bringen mir diese Dinger jetzt? Was kann ich damit machen? Schmeiß lieber hin, wenn ich ihn brauch. Aber ich find sie nicht. Wo sind diese Teile? Sind die nicht dann grün markiert? Ja, musst halt schauen, was war. Ich glaub, das war ein Rucksack oder nur ein Hände oder irgendwas. Nee, Hände auch nicht. Knie auch nicht. Da. Sturmgewehrschaden, oh, das ist gut. Das ist richtig gut. So, ich wirf wieder einen hin, gell? Noch zwei Heartbreaker. Hier hab ich noch sehr gute Ding. Ich will nur schauen, ob ich ein Set zusammenkrieg. Was machst du mit dieser Heartbreaker, Flo? Das sind Set-Teile. Die grünen Items sind Set-Teile. Es gibt ein Zweier-Set-Boni und Vierer-Set-Boni. LMG-Schaden, Stefan, das ist was für dich. Schmeiß wieder hin. Jedes verschiedene Set hat drauf, weißt? So kannst du dir deine Rüstung zusammenbauen, wenn du auf Sets spielen willst, weißt? Kannst ein Zweier-Boni von dem Set und ein Zweier-Boni von dem Set oder ein Vierer-Boni von dem Set. Du hast keine. Warum kann ich, hab jetzt zum Beispiel so einen orangenen Rucksack ausgerüstet in Stufe 35. Ich hätte aber so einen Heartbreaker und den kann ich aber nicht ausrüsten. Ja, weil die ab 40 sind, die Set. Aha, ich krieg die. Gib mir das, lass mich mal anschauen. Was willst du, den 40er oder was? Ja. Ich hab jetzt drei. Wie viele Sachen von einem Set kann man tragen? Wie kann ich den fallen lassen? Ich hab jetzt drei. Du musst da drauf gehen, dann drückst du den linken Stick und dann gehst du auf Teilen. Hier die Schoner hier sind noch ein bissel gut. Die kannst hochleveln. Sind die Heartbreaker? Schau, ich hab, hier ist der, schau, ich hab den hier fallen lassen. Grünes. Ich hab. Was war das? Was war das? Was war das? Ihr könnt, wenn ihr nah ans Item geht, einfach Steuerkreuz oben und untersuchen. Dann müsst ihr es nicht immer aufheben. Was ist los, Alex? Habt's gehört? Ja, das kann ich nicht reden. Ja, hier ist der Rucksack. Sehr schön. Oh, sorry, ich hab jetzt nicht gehört, weil meine Tochter geredet hat. Was hast du gesagt? Das ist. Ich sag, wenn du hier hingehst, wo ein Item liegt, und dann Steuerkreuz oben, dann kannst du's untersuchen. Dann muss nicht jeder immer das aufheben, wie Ja, ja, ja. Mit. Zurück nach Washington zurück. Wohin? Ins Weiße Haus, oder? Ja, ich komm gleich wieder. Yep. Das muss ich irgendwie alles nochmal vor. So, jetzt gehen wir hier rein, oder? Genau. Hey, Agent. Coop hat ein Technik-Upgrade für Sie. Gehen Sie mal zum Quartiermeister. Trailer bei mir. Spezialisierungen. Richtschütze, Zerstörungsexperte. Ah, die kann man alle freischalten, oder? Mhm. Ich hab Präzisionsschütze, Überlebensexperte und Zerstörungsexperte. Ah, ja, okay. Einsatz abgeschlossen. Was könnte ich jetzt noch machen? Lager öffnen. Mein Gott, Inventar. Ich hab Boah, ey. So viel. Stufe 33. Agent, danke, dass Sie Theo Parnell zurückgeholt haben. Das werde ich früher oder später bereuen. Wir müssen Kelso finden. Ich meine, Cassandra. Ana hat eine Spur, aber nach allem, was passiert ist, rechne ich nicht damit, dass sie einfach so zum Weißen Haus zurückkehrt. Versuchen Sie, sie nicht zu töten. Sie hat eine Menge zu erklären. Das schulden wir ihr. Agent, Cassandra hat Ihnen eine Nachricht in der East Mall hinterlassen. Integrationsprotokoll aktiviert. Unbekannter Benutzeraccount. Unterroutinenzugriff verweigert. Jo. Christian Kaiser. Das ist viel, ja. Irgendwann kannst du ja auch noch Mods auf deine Sachen drauf tun. Handschuhe, Knieschoner, ja, Panzerung. Das hab ich schon. Das will ich auch irgendwann mal machen. Aber das ist, wie gesagt, ja, ja, du musst auch viel lesen, weil es bringt nichts, wenn du irgendwas doppelt hast, weißt du? Du musst schauen, dass das alles passt. Auch balancieren, glaube ich, alles in der Rüstung. Genau, das muss alles aufeinander abgestimmt sein. Genau, genau. Du darfst nicht zu viel Rüstung haben, weil sonst machst du keinen Schaden. Das bringt dir dann auch nichts. Genau, ja. Und umgekehrt ist es genauso. Das siehst du aber dann auch, wenn du da oben, bei deiner Stufe, gell? Du siehst ja den, steht Stufe, und dann ist das so ein Kreis, dann hast du rot, blau und Ja, genau, da musst du dann schauen, da steht dann auch für deine Waffe, was du hast zum Beispiel, LMG-Schaden oder Scharfschütze oder sonst irgendwas. Oh, ich hab hier so viel zu verlegen. Der Wahnsinn. Du brauchst ja mehr Zeit, um dir das Zeug jetzt abzubauen, wie das du spielst. Aber ich sag, das macht richtig Spaß, das Spiel. Das ist der Wahnsinn. Jetzt die 40er-Teile schauen, was du extrahieren kannst, gell? Nicht stur zerlegen alles jetzt. Nee, nee. Wo tut man extrahieren jetzt? Was muss ich jetzt? Ich hab noch nicht so viele 40er-Sachen. Sagen wir mal so. Ah. Das, was ich jetzt gekriegt hab, hab ich gleich angezogen, mehr oder weniger. Wie tut man extrahieren? Was meinst du damit? An der Werkbank. Aha. Da kannst du die, was weiß ich, wenn jetzt zum Beispiel ein Item 10 % Waffenschaden hat, Beispiel, dann kannst du das runternehmen von der Waffe, die geht aber kaputt dadurch. Und wenn du dann wieder irgendwas mit Waffenschaden hast, dann kannst du das wieder runternehmen und so levelst du den Waffenschaden hoch, bis er auf Max-Level ist. Und wenn er dann auf Max-Level ist, dann kannst du ihn auf deine Waffe, wenn du Glück hast, übertragen, weißt? Boah, ist das kompliziert, Alter. Alter, ich hab hier noch Stufe 20er Zeug drin. Ich spiel mit einer 35er Brust noch, weil die so gut ist, die hab ich so hochgelevelt. Und die Talente kannst eben auch runternehmen. Wenn du irgendein Lieblingstalent hast und du findest irgendwann mal eine Waffe, kannst du das zusammenbauen, wie du willst. Okay. Drum auch die Talente runternehmen, dass du in deiner Bibliothek mal, weißt, falls du mal irgendein bestimmtes willst, hast du in der Bibliothek, kannst du dir reinmachen. Okay. Also ich tue jetzt zum Beispiel nur, weil ich nur auf Rot gehe, nur bei die roten Sachen die Sachen extrahieren, den Rest zerlege ich dann zum Beispiel, ja. Dark Zone Officer. Okay. Oh, was ist passiert? Was ist jetzt? Was ist jetzt? Ja. Irgendwie hat's auch rausgehauen. Ja. Nicht rausgehauen? Also oder? Wir sind irgendwie. Bin ich jetzt wieder hier draußen? Was sicher sind wir, was? Du hast Schwierigkeit geändert, glaub ich. Ah ja, stimmt. Genau. So irgendwas. Wo war ich denn stehen geblieben? Na, ich bin auch raus. Was macht der Quartiermeister? Ah. Genau. Granate. Alter. Wiederhersteller, wiederbeleben. Okay. Können wir gleich mal so weitermachen, oder? Jetzt müssen wir erst mal bauen da. So schnell geht es jetzt grad nicht. Ja, dass bei dir was nicht schnell geht, Stefan, das weiß ich schon. Ja, ich lass mich hier jetzt nicht stressen. Mit Wally über das Programm sprechen. Wo ist denn die Wally? Wo ist denn die Geier-Wally? Vektor. Wo ist denn die? Keine Ahnung, die Quest habe ich auch noch offen. Die habe ich bis jetzt nie gefunden. Ich glaub, dass die drüben im Schloss ist, da. Wir brauchen wirklich Hilfe. Wird aber hier angezeigt, gell? Naja, das ist ein bisschen dumm. Ich hab's aufgegeben. So, wo seid ihr jetzt, im Keller drunten? Na. Ich stehe an der Werkbank. Gehst du in den Keller runter? Die sind im Keller. Links, links, geh links. Und dann wieder links. Kann ich vielleicht etwas für Sie tun? Ach, wart einmal. Hi. Verteidigung Mods. Zusatzprotokoll Mods. Die tut man sich so zum Beispiel an den Rucksack hinmachen, ne? Oder überall. Es gibt für jeden Ausrüstungsplatz andere Mods. Ja, okay. Hast du mir letztes Mal die rote Waffe hingeschmissen? Nee. Nein, eine rote nicht. Na gut, um das eine kümmere ich mal, wenn's. Und manche Sachen haben halt nur so Aussehen-Mods, oder? Ja, jedes Item hat, ja genau, das Item hat so ein Skinblatt halt, wo du die Farbe ändern kannst. Ohne dieses Ganze, da kannst Items sammeln, was willst, ohne diese Werkbank wirst du nie stärker werden. Kannst die besten Items anhaben, bringt dir nix. Wo ist diese Werkbank hier drin? Da, wo du gerade bist? Ja, da, wo ich stehe. Rekalibrierungsstation. Okay, da gehe ich mal rein. Dann steht Bibliothek, Basteln und Know-how. Aber es kannst du jetzt im Grunde sparen. Erst wenn du 40 bist und bessere Items kriegst. Weil jetzt ist umsonst, jetzt baust du hier irgendein Item für viel Geld um, wo du mit Level 40 eh wegschmeißt, weißt? Lila und Blau brauchst gar nicht anschauen, das kannst du alles wegschmeißen. Rekalibrierung. Emma Richards. Okay. Ende der Nachricht. Und so Visiere und Schalldämpfer und so kann man sich ja auch alles bauen, oder? Nee, die baust du woanders. Baust du hier gleich nebenan da. Hier. Hier kannst du dir Blaupausen holen. Ah, nee, Visiere nicht, aber die Mods kannst du hier bauen. Visiere, wo baue ich denn Visiere? Ja, es gibt auch in jedem Safehouse einen Händler. Verschiedenes. Weißt, die haben immer Blaupausen. Der hat die Blaupause, der in dem Safe das, weißt. Der Ninja-Rucksack ist ganz gut da, den wo du bauen kannst. Aber ist halt Arbeit, den zu bauen. Weil der, wenn du jetzt von dem Set nur drei Teile hast, aber den Ninja-Rucksack anhast, dann ersetzt der ein Teil, weißt? Der gibt dir dann trotzdem den Vierer-Boni, obwohl er das gar nicht drauf hat. Irgendwo kannst du aber die Mods auch bauen, die Tut mir leid, ich habe nichts da. Aber Sie können gerne die Fertigungsstation nutzen. Das weiß ich jetzt nicht mehr, wo das war. Kann ich Ihnen bei einer Anfertigung helfen? Boah. Schwierig. Da würde ich jetzt mit Level 35 oder was du bist gar nicht groß rumtun. Weil das eigentlich Materialverschwendung ist. Und genauso hier, Stefan, bei Knopfhof zum Beispiel, da wertest du dann die Waffen aus. Da suchst du dir deine Waffe oder dein Rüst. Ja. Und dann, warte, ich muss mal meine schnell suchen. Big Show, Black Friday, aber da brauche ich auch die Waffen, die da Ja, die, wo du ausgerüstet hast, müssten da schon drin sein. Ja, ja, vom Namen her, sonst bringt's mir ja nix. Wie heißt denn die eigentlich? Bei mir steht gar nichts drin. Infanterie. Drei, doch, steht aber 3 von 10, 3 von 100, was ich ausgerüstet hab. Die musste ich aber finden dann, ne? Also. Ja, warum ist jetzt meine Waffe da auch nicht? Doch, da ist sie. Infanterie. Da gehst du drauf. Nochmal drauf. Zu geringe Knopfhof-Stufe, ich kann das gerade nicht machen. Und dann musst du L2 halt drücken und dann kannst du die Materialien spenden und dann steigt das Ranglevel von der Waffe. Das kannst bis auf 10 hoch machen. Wo machst du das? An der Werkbank. Forschung, oder? Ist das dann? Klickst du an? Du klickst die Waffe an, Forschungsobjekt auswählen. Wo, bei Basteln, oder was? Und dann Material spenden. Bei Knopfhof. Auf L2, oder? Sehe ich das richtig? Genau. Aber sei vorsichtig und überleg dir das gut, weil das Material ist teuer und musst viel farmen. Ich sehe schon, ich sehe schon. Adlerträger. Das kannst du mit jedem Rüstungsteil machen. Aha. Okay, in Grün ist es. Und dann gibt's das in Blau und in Lila. Aha. Gut, da habe ich jetzt zum Beispiel 1009 und 200 kostet's. Und da habe ich jetzt 3260 und 400 kostet's. Naja, aber nur Punkte. Ja, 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 ja. Du musst den Balken. Aber ich wär vorsichtig mit dem Material, das ist so schnell weg. Und jetzt, ihr seid grad Level 40 geworden, das heißt, du findest jetzt bestimmt bald bessere. Und du kannst auch, wenn du kein Material hast, wenn du Touchpad drückst und auf deine Uhr gehst, kannst du für diese Skillpunkte, kriegst du ab und zu ganz unten in der Mitte bei Plündern, da kannst du dir Materialien kaufen, die du brauchst. Die teuersten Materialien sind diese, oder die wichtigsten sind diese Druckerfilamente. Die kriegst du immer, wenn du Sachen zerlegst. Bitte denken Sie daran, alle elektronischen Geräte abzuschalten und auszustecken, wenn sie nicht in Verwendung sind. Danke für Ihre Kooperation. Und auf der Uhr hast du auch einen Skillbaum, gell, Stefan, weißt? Auf der Uhr? Ja. Inventar und ganz oben rechts SHD-Stufe. Weil jetzt levelst du die SHD-Stufe. Es geht jetzt weiter mit Level. Für jedes Level, wo du Rechts. Du meinst das, was ich da auf der Schulter trage, oder? Das Ding. Na, das ist das in der Mitte. Das ist der globale Modifikator. Ja, das ist immer seasonbedingt. Weißt, eine Season dauert, glaub ich, 2 Monate oder so. Ich kann nur ein Ding auswählen, alles andere kann ich hier nicht machen. Ja, ja, die musst du erst Punkte sammeln. Für Season sammelst du Punkte mit Reiseauftrag. Und wo war das mit der Uhr? Daneben. Einfach daneben, über der Pistole. SHD-Stufe. Das steht bei mir gar nicht. Das kriegst du erst mit 40. Ah, okay. Aber bei mir steht das auch noch nicht dort. Ich hab schon. Ich hab das schon. Nee, über der Pistole habe ich nur dieses mit globalen Ding. Und dann war's das schon. Und links habe ich das Scharfschützengewehr. Mit dem Quartiermeister hast du aber schon geredet, oder? Muss erst mal die Quest hier abgeben, schätze ich. Jetzt gerade eben, oder was? Nee, du musst mit dem Quartiermeister reden. Gerade eben habe ich mit dem nicht geredet. Da war so viel zum Lesen. Ich habe da nicht viel drauf geachtet. Aber ich kann hier nichts machen, außer Fertigkeiten, Vorteile und Mitarbeiterübersicht. Mehr quatscht der Typ mit mir nicht. Oder zu welchem Quartiermeister muss ich? Und ihr müsst auch mal die Mods zerlegen, gell? Die ganzen lila Mods, weil irgendwann ist sonst das Inventar voll. Hä, bin ich jetzt blöd? Am Eingang links, wo du die Dinger mal gekauft hast, die Fertigkeiten. Genau. Der quatscht aber nicht mit mir. Du gehst schlafen? Ja. Okay. Bist du so müde? Ja, ich bin. Bis später. Okay. Ja, der quatscht nicht mit mir. Ich kann hier nur meine Sachen auswählen. Was hast du denn für Quests da stehen? Wo, oben rechts oder wo meinst? Also lila und gelb kann man alles. Oben links, oder? Dem Quartiermeister berichten steht bei mir dort, aber das macht er nicht. Gelb kannst schon, gelb ist schon gut, Mario, aber mit deinem Level ist jetzt wurscht im Grunde. Ja, ich tue alles hier zerlegen halt. Herausfordernd. Behalte das grüne Zeug. Kannst du auch zerlegen. Kannst alles zerlegen eigentlich, bis du Level 40 bist. Und dann kannst mal anfangen zu schauen mit Level 40. Oh, hey. Weil ich hab ja diese zwei Rucksäcke, diesen Heartbreaker und diesen Cavalier. Soll ich die zerlegen, oder? Nein. Das sind ja grüne. Das sind 40er, oder? Ja. Ja, die nicht zerlegen. Das sind ja Set-Teile. Hä? Okay. Hey, Sie! Uff, keine Ahnung, macht er nicht. Redet mit dem Typen nicht. Sehr komisch. Mach mal Relog. Ja. Das ist schon wichtig. Was für Zeug? Raus und wieder rein. Aus dem Spiel? Jo. Nicht das Spiel schließen, sondern einfach, Ja, abmelden und wieder anmelden, oder? Genau. Ein Agent hat Ihre Gruppe verlassen. Dachte ich, das geht, wenn ich mich wegteleportiere und wieder hinteleportiere, aber das hat er auch nicht gemacht. Ihr könnt euch auch Belohnungen abholen. Die Waffen zerlegen wir auch, oder? Wo ist denn der Typ, der einmal in der Woche offen hat, Flori? Wo steht denn der Heini eigentlich? Das weiß ich leider nicht mehr. Dieser Clan-Verkäufer. Ah, jetzt. Was für Sie tun? Na dann. Waffen kannst du auch zerlegen, wenn du nicht mitspielen willst, mal. Wie tue ich jetzt zum Beispiel, ich habe im Lager eine Waffe zum Beispiel, jetzt dieser Feuerteufel, und der hat Aufsätze drauf. Wie tue ich die Aufsätze runter? Mit Viereck auf die Waffe gehen, normal. Der tut die dann ins Inventar wieder bei mir rein. Und dann wahrscheinlich muss ich draufgehen und das zerlegen, ne? Hol sie mal aus dem Lager raus, sie aus oder ausrüsten brauchst du, glaub ich, gar nicht. Ich tu die mal ins Inventar und tu die Teile mal alle runter. Weil darauf sollte man auch achten, gell? Weil du gesagt hast, bevor man die zerlegt. Naja, klar. Du, ich würd die immer, ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, ob die mit zerstört werden. Also ich will jetzt nichts Falsches sagen. Ah, und was hast du jetzt da genommen, Seppi, von diesen vier Dingern da beim Angriff zum Beispiel? Waffenschaden bin ich draufgegangen, das erste. Das eh bloß ein Punkt verteilen. Naja, Schaden durch kritische Treffer. Chance auf kritische Treffer. Aha. Kopfschussschaden. Boah, das ist wieder schwer. Was mach ich denn da? Ja, ich glaub, Flo, dass du da recht hast, dass das so ist. Dass sie zerlegt werden? Ja, ich weiß es nicht mehr genau. Ich mach sie halt einfach immer runter und Ja, ja. Ich glaub, du gehst drauf und dann tust du R3 drücken und dann tut er die ganzen Mods runter, also die ganzen Aufsätze runter. Ja, okay, ich mach das einfach mal. Ich denk mal, dass es Sinn macht. Wenn ihr Start und Fortschritt, könnt ihr auch Belohnungen abholen, ja. Wenn ihr schon irgendwas abgeschlossen habt. Das hab ich schon abgeholt. Dragunov. Na ja, cool. Ich hab auch völlig die falsche Waffe hier. Ein Agent aus Ihrem Clan hat sich Ihrem Team angeschlossen. So, nochmal schnell Pipi machen. Brunsen. Wenn ihr mit Suchermine spielt, müsst ihr die Armbrust nehmen. Mit Drohne ist Scharfschützengewehr und mit Geschütz. Ding, ich weiß schon. So. Du Brunzkachel, du Uffsachte! Feuerteufel. G28. 9. So, ich würde dann warten. Bank-Hauptquartier. Gleich links daneben. So. Sehr schön. Na ja, cool. Taugt mir immer mehr hier. Ich brauche ein richtig geiles Sturmgewehr. Ich laufe jetzt hier mit diesem MG rum. Mario, mach di jetzt net Dinger da. Geh auf 40 und dann schau, dass du... Mach dich da jetzt nicht kirre, genau. Das bringt dir jetzt alles nix, weil du wahrscheinlich mit jedem Level die schmeißt, weißt? Ab 40 suchst du die beste raus und dann schaust weiter. Kimmst, kimmst, Flori? Ja, chill. Ohne Arbeit kein Damage, Sebi. Nö. Aber bei den Special-Waffen kann ich jetzt nix machen, oder? Nee. Ja, du kannst die auch, wie sie sind. Ich glaub, du kannst die auch auf Rang 10 bringen. Wo seid ihr denn jetzt hin? Links. Bank Hauptquartier, links neben dem Weißen Haus. Ich meine, ich kann zwar draufklicken mit Mods. Nee, da kannst du die Mods und so kannst net ändern bei den. Aber das ist einmal ein Schloss bei dem Visier und bei dem Skin kann ich gar nicht auswählen. Das ist noch nicht freigeschalten anscheinend. Okay. Was? Besorgen Sie die Verschlüsselungscodes für den Tresorraum. Wir brauchen das, was aus der Air Force One gestohlen wurde. Laut unserer Hyäne... Was erwartet uns jetzt hier? Die im Büro des alten CEO stationierte Person. Oh, das Air Force One. Das wird jetzt gut. Seppi, der furchtlose Anführer, geht vor und macht sie alle weg. Cool. Bin voll reingelaufen wieder. Ja, ja, lauf nur. Lauf nur weg, Stefan. Schicki, schicki. Hebt mich jetzt hier keiner auf, oder was? Wo bist denn? Doch, komme, komme, komme. Ach, da hinten ist er. Ei, meiner springt rüber, Alter. Oh, jetzt weiß ich auch, was hier. Lebensfunktionen kritisch. Na gut, der Talentbaum war schlecht. Oh, Entschuldigung. Bisschen mehr Munition im Magazin wäre recht hier bei dem Ding. Das kannst du machen mit den Mods. Ja, aber ich hab jetzt zum Beispiel schnelleres Nachladen. Weil sonst dauert es bei den LMGs ewig lang, bis der nachlädt. Ja. Da oben. Komm runter da oben. Der eine jetzt hier noch, oder? Ja, er versteckt sich. Komm her, du. Geh mal hoch. Das kommt er gleich, pass auf. Ja, also. Ulala. Was ist los? Keine Neustartzone. Yeah. Oh, da hat's geknallt. Aufs Schild, voll aufs Schild. Voll drauf. Granate. Ein scheiß Heiler. Lösungscodes. Genau nach diesen Verschlüsselungscodes haben wir gesucht. Zwei grüne Sachen, wunderbar. Oh. Guter Mann. Munition wär nice, schon wieder. Bitte sehen. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Das ist die Division. Roach hat alle ins Hauptquartier zurückbeordert. Ah, da is noch Muni. Oh, da fährt irgendwo was rum, oder? Kann das sein? Irgend so eine fahrbare Drohne, ne? Muni? Der Tresorraum ist da vorne. Authentifizierung erfolgreich. Zugriff gewährt. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Der Alarm! Die Division ist im Tresorraum. Kein Problem. Der Präsident ist umgezogen. Er befindet sich jetzt oben. El Presidente. Sie haben den Präsidenten aus dem Wrack gezogen. Agent, neuer Auftrag. Finden Sie heraus, wo der Präsident ist, und holen Sie ihn da raus. Na komm, Gegner. Mein Ding steckt drunter. Da muss ein Rechenzentrum sein. Wir müssen erst die Scheiße hier anmachen, glaub ich, oder? Oh. Nicht schießen! Ich bin's! Jetzt darfst du schießen. Auf alles, was sich bewegt. Au, au, au. Au, au, au. Ach Mann, jetzt bin ich in Deckung gekommen, Alter. Wo ist er? Hoch zu mir. Sniper oben links. Weg. Scheiß Fensterscheibe, Alter. Oh, geh weg von mir mit deiner scheiß Machete. Steht bereit, um ihn rauszubringen. Ist der noch da? Ja, okay. Das klingt nicht gut. Gibt's einen Weg aus dem Tresorraum, Isaac? Suche nach Ausweg aus dem Tresorraum. Null Treffer. Wunderbar. Scheiß Armbanduhr. Schauen wir mal. Wenn Sie die östliche Wand durchbrechen können, finden Sie einen Wartungstunnel. Ob das hilft, weiß niemand, aber eine andere Möglichkeit haben wir nicht. Oh, das ist wichtig. Da oben liegt auch noch was. Was ist das? Okay. Ah. Isaac, finde einen Weg zum Präsidenten. Beste Route wird hervorgehoben. Ich fass es nicht. Es hat funktioniert. Danke, Isaac. Ah, das Ventil. Ah. Sehr gut. Prioritätsziel. Prioritätsziel, eine Aktivität in West End abschließen. Ja. Hier ist ein Gegner. Ach, so ein Scheiß, alles tickt runter, Alter, wegen die blöden Anzügen. Ja. Viel Spaß. Da ist El Presidente. Fidel Castro. Ich spiele eine Gitarre. Hier neben ist eine scheiß Gitarre. Halt die Klappe da unten. Oh, da kommen noch welche. Spanish guitar. Jetzt rennt denn der Idiot da hoch. Er ist ein Idiot. Er braucht ein Earpiece und eine Funkverbindung. Huhuhu, da hat's Bumse gemacht an der Hose. Hey, presidente. Fidel Castro. Fidel Castrato. So, Muni. Inventar voll. Achtung! Wir kommen von oben ins Atrium rein. Gehen Sie in Deckung. Wir sorgen für eine Öffnung. Oh, was Türkises. Ui, auf der anderen. The other side. Oh, other side. Die kommen Fully oder was? Oida. Boah. Ja, Gott, schau raus da. Okay. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Alles gesichert. Sie können. Los! Gegnerisches Funksignal abgefangen. Na, das ist ein Haufen Scheiße. Schau mal, ui. Jeden einzelnen von diesen Arschlöchern. Alle, bis auf den letzten Mann. Roach, wir werden keinen Nachschub mehr bekommen, wenn sich beim Rat rumspricht, dass wir den Präsidenten nicht mehr haben. Wir kriegen sie, Mayhem. Die Ärsche werden nicht weit kommen. Hä? Wie seid ihr denn hier runter? Ganz vorne links musst runter. Ah. Oh mein Gott. Boah. Alter. Immer. Oh, ihr steht zu dritt hinter mir und sagt nicht, dass der auf mich zuläuft. Oh, Scheiße. Sniper, snipert mal den oben weg. Ja, der guckt ja nicht. Ja, schade was. Gleich am Anfang. Jetzt ist er runtergesprungen. Und gleich ist er tot. Alter, was geht bei dem ab? Schwere Verwundung entdeckt. Genau, mit der Pumpe auf die Entfernung, oder? Alles klar. Ist hier eine Munitionskiste? Hat schon einer gesehen? Hinter uns, links hinter uns. Oder? Nee, kommen wir gar nicht hin. Ja. Scheiße. Scheiße. Okay. Oh. Ja, das ist. Oh, Scheiße. Keine Munition mehr. Der ist irgendwo hinter uns kommen. Mario. Mit dem jetzt. Heb uns auf, Mario. Ja, ich komm schnell. Oh, da ist. Oida. Merci. Puh. Das war jetzt echt harter Fight. Ah, Saisonstufenaufstieg. Nietzsche. So. Was hammer denn do alles gekriegt? Lass noch was fallen, gell? Wo ist da hinten war Muni, oder? Wir sind Rang 6. Ah, das kann ich net teilen. Da kann ich drop wieder LMG und Pumpen. Kannst du eine raussuchen, was weiß ich. Ich hab ja auch noch Schrotflintenschaden, schmeiß ich auch hin. Die erste ist gut, die benannt die Big Show. Die schau ich mir gleich mal an. Das ist immer die Waffen, wo so Namen. Das ist die böse. Ich hab hier auch noch was für dich, Stefan, gleich hier draußen. Hier ist ein Zettel. Was zum Trinken? Bin gleich wieder da. Heiße Sporen, zwei Set-Teile. Heiße Sporen, Waffenschaden, drittes Set-Teil. Hier liegt ein Dreier-Set schon mal rum. Und sogar ein Vierer-Set. Dann komplett. Das droppen wir schon, was ich kann, weiß ich nicht. Scharfschützen-Set. Hier liegt ein komplettes Scharfschützen-Set. Wenn einer nur mit Scharfschützen spielt. So. Das ist aber wirklich, wenn du wirklich nur Scharfschützengewehr spielst, das Set. Wenn's keiner nimmt, schieb ich's wieder an. Ja, nur rein Scharfschütze. Nee, das Set ist für den Arsch, ganz ehrlich. Aber ich zerleg's halt. Na, dann mit dabei. Maske, Schrotflintenschaden. Du musst halt wissen, was deine erste Waffe ist, LMG oder Schrotflinte. Die gehst halt auf die erste. Oder du teilst es dir natürlich auf, was meiner Meinung nach nicht so viel Sinn macht. So, was der macht? Zurück ins Weiße Haus. In das Weiße Haus. Was bin ich jetzt noch für eine Stufe? Bin ich 37, okay. Okay. Naja, dieses planlose Missionenrennen bringt halt im Grunde. Du musst halt schauen, was Dailies sind und so. Ich würd halt Margaret hochziehen, deswegen. Naja, dann musst halt mal schauen, was er braucht. Gib ihm mal Lead und schau, was er braucht. Wo ist denn dieser scheiß Gildenraum hier? Weiß das jemand? Wer? Was, was, sorry. Vier sind wir. Bei Clan steht es. Nee, ich mein, der Gildenraum. Es gibt ja einen Raum extra für Gilden irgendwo. Ach so, der ist ganz hinten. Pass auf. Ich war davor schon mal. Wie der lang rennt. Hier lang? Unten auf oder runter? Na oben. Soll ich jetzt schauen, was ich machen muss, oder was? Ich muss eigentlich Geheimauftrag hier. Da ist er. Für 20.000. Ach, hier, da ist. Oder soll ich die Hauptquartier einsetzen? Ja, deine Quest halt. Was steht oben links für eine Quest? Haupteinsätze müssen wir machen, genau. Ah, der Clanraum. Hey, wöchentlicher Behälter, interagieren. Was ist hier? Keine Objekte gefunden. Ach, da können wir Sachen reintun, oder wie? Nee, der geht einmal die Woche, kannst Loot rausholen. Ach, das ist dieser Clanverkäufer, oder? Immer Dienstag. Kindled Front West. Umso mehr Erfolge wir freispielen und umso mehr Punkte wir spielen, umso höher werden unsere Belohnungen. Hier gibt's den Verkäufer. Also bei mir steht jetzt oben rechts, eine Aktivität in West End abschließen. Ja, dann müssen wir nach dem West End der Straße, den Kontrollpunkt. Oder irgendwas im West End halt machen. Kannst du irgendeinen Dungeon raussuchen im West End oder auf der Straße irgendeinen Kontrollpunkt schnell machen oder irgendwas. Okay, wo ist West End hier? Ich weiß das Geschäft zu schätzen. Ja, hier sind die Kopfgelddinger auch, genau. Da schau, wenn wir den Kreis voll kriegen, drei kann man holen in der Woche. West End, ach, da ist das. Kontrollpunkt. Hier, sollen wir das machen? Ja. Der ist nicht im West End. Irgendwas ist im West End. Der ist nicht im West End. Das Ende der Welt. Das ist. Dann ist West End hier. Ah, okay. Hier, Kontrollpunkt. Oder Haupt. Das ist abgeschlossen. Ja, machen wir den halt. Da müsste einer von euch hinfliegen. Was trinken holen. Schnellreise machen, damit ich ihm folgen kann, weil ich kann das nicht machen. In Safe House. Ja, schau, deswegen hättest du erstmal alles durchspielen müssen. Boogie, Boogie. So, wo müssen mer hin? West End. Dann gehn mer schnell uffs Kackehaus. Ins Safe House, oder? Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Ja. Ist es das hier? Ja. Oder was? Links und rechts. Alter. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Alter, fünf Gelbe, Mann, willst du mich verarschen? Jo. Okay. Vorsicht, von hinten kommen auch welche. Oh Mann. Alter, spring halt uff d'Seit, du Idiot, Alter, ohne Scheiß, leck mich doch am Arsch. Also das ist ab und zu, das nervt ohne Ende, Mann. Ich sterbe. Ich komm hier rein, Alter, und hier sind überall Gegner. Naja. Ja, aber. Was ist denn das, Mann? Wahnsinn. Boah, wir wurden sowas von getötet. Keine Ahnung, warum da fünf Gelbe sind, ohne Scheiß. Also Neustadt, oder was? Ja. Neustadtpunkt. Und dann das Safe House. Ach so, eine Kacke, ey. Halt. Letzter. Wo ist der Flori? Scheißen. Achso. Sollen wir vielleicht auf ihn warten, oder? Pass auf, auf jetzt. Seppi ist im Zeitstress. Drei Gelbe wieder. Wir haben sowas zum Spielen. So, jetzt da, jetzt. Da oben auf dem Dach hocken se auch rum, ey. Ah, ja. Jetzt. Klöten. Der geht gleich hoch, der Pimmel. Boah, blöde Sau, ey. Alter, wie geht das? Alles rot hier. Alter. Was fährt denn da schon wieder für ein Scheiß, ey? Digga. Hier ist die Hölle los. Alter. Wer bei mir, Mann? Dass er nicht mehr wegsteht. Gut. Was ist das für ein scheiß Gefährt hier? Den gelben Penner, ja. Ja, Verstärkung trifft ein. Oh, da schon wieder. Ich schalte das Ding aus! Seite! Von hier treffe ich ihn nicht! Dieses scheiß Auto. Komm schon, du verdammtes Jawohl. Nicht jetzt! Oida. Den Bob, da hab ich. Das Ding muss zerstört werden. Ihr müsst da weg! Kaum werfe ich die scheiß Granate, läuft er wieder weg. Ich muss nachladen! Ich mach das! Das dauert nicht lang. Alter, wie viele kommen denn dann noch raus? Viele, Mann. Hört er auf? Halt dich im Auge! Ich jag es in die Luft! Du krankes Arschloch! Ich hab gleich keine Munition mehr. So, das war's. Stimmt ja was drin. Oh, da kommt ja noch wer. Nur noch für die Pumpe. Guck mal, auf dem Dach ist auch wieder einer. Zwei. Rauf und runter geht's da. Oida, willst du mich verarschen? Was ist das für eine? Jetzt. Ja. Die hat. Das ist gerade echt krass. Keine Muni. Und keiner droppt Muni oder was? Nope. Ja. Geil. Komm rüber. Wo ist hin? Im Kreis rein. Ich mach Schrott aus dem Ding! Warte hier. Ich sehe sie nicht! Shit! Oh, puh. Schau raus, du Sack. Wir sind nicht eure Feinde. Die verpissen sich immer wieder nach oben, ne? Alter. Genau, Alter. Ja. Oh, das kommt ja da von hinten. Ihr willst mich verarschen, oder? Medizinische Hilfe erforderlich. Hallo. Hallo. Boah, Alter, was ist das für ein Friedhof hier, Alter? Ey, ey, ohne Schmarrn. Ich geh jetzt mal da hoch. Oh. Oh, müssen wir. Hey, ich komm nicht aus dem scheiß Auto raus. Mein Gott. Nein, wieso geht das nicht? Nein! Wieso ging das nicht? Boah, die regen mir auf. Natürlich, natürlich. Auf der anderen Seite ist es explodiert, gell, aber, Alter. Jetzt hab ich keine Munition mehr. Leck mich am Arsch, Alter. Was ist denn das? Also ohne Scheiß. Schon heftig. Ein Agent braucht Unterstützung. Was ist denn das hier? Frag mich nicht. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent getötet. Was sind das für Behinderte, Alter? Sind noch auf heroisch eingestellt, oder? Na komm, dann kommt gleich Feuer, Alter. Ich muss meinen Winter anwerfen. Herausfordernd. Da steht's doch. Ein bissel hart herausfordernd. Wieso kann ich den Flori jetzt hier nicht wiederbeleben? Das geht nicht, gell? Komm gleich. Es kommen doch schon wieder so viele raus. Oida. Ui, ui, ui. Tot ist er. Schweinegurti. Ist hier noch einer? Einer steht immer noch am Dach oben. Ich glaub, ich spinn. Schmeißt seine Molotow-Cocktails. Wir sollten mal den Officer retten, sonst bringt das alles nichts. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Aha, voll da oben ist er. Der kommt da raus. Der kommt nach oben raus. Oh! Digga. Hab gewonnen, hab gewonnen, hab gewonnen. Wo? Ihr müsst den Officer aufheben. Alter, wie viele sind denn da noch? Mach mal. Wenn sie von oben runterballern und so. Und die haben schon zweimal aufgehoben. Das bringt nichts. Die werden so lange kommen, bis der die Zeit durchzieht. Oh Mann. Ach, der kann mich wiederbeleben. Ich am Arsch, Alter. Kein Lebenszeichen bei Agent. Gibt's doch nicht. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Sind wir alle tot? Das ist ja unglaublich. Ich weiß nicht, warum das jetzt bei dir wieder auf heroisch ist. Ist es bei mir bei den Einstellungen oder was? Das hat er übernommen von meinem. Ja, ja, das schaffen wir schon. Die Sniper müssen halt wirklich die Dächer machen. Ich hab keine Munition für mein Snipergewehr. Es lässt ja niemand was fallen. Ich hab auch nur zwei. Mehr Sniper haben wir nicht dabei, also ich zum Beispiel. Fokus, Fokus den Boss weg jetzt. Und der auf dem Dach. Die zwei müssen weg. Oder wir bleiben alle hier an einer Stelle, damit wir diese ganzen Perks benutzen können. Wir müssen aber hoch aufs Dach, gell? Dann könnte man kriegen. Ja, aber gut. Jetzt, ja, komm. Gut. So, jetzt holen wir den scheiß Boss da. Nee, rechts den noch, rechts den noch. Den lilanen. Ah, jetzt chillt und den Boss holen. Oh nein. Oh nein. Alter Schwede, ey. Schwere Geburt. Ja, es geht weiter, gell? Da kommt noch was. Da kommt er schon. Oh, Scheiße. Uah, Hilfe, Hilfe. Oh, ein gelber Exploder. Okay, ich bin munitionlos. Oh. Hier ist Munition. Also an der Kommunikation müssen wir wirklich. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Beide Seiten, zwei rechts, zwei links. Rechts tot. Oh nein, Exploder. Oh, Momentum tickt hoch. Muss ich jetzt eigentlich mal ziehen oder so nicht, oder? Nee, nee. Du schießt immer schneller und machst immer mehr Schaden. So, jetzt ging's, oder? Ja. Oida. Boah, jetzt den Vorrat zu haben, da will ich jetzt was haben, ey, das sag ich dir. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Da ist Munition drin. Da oben ist er, da oben, da oben, da oben, da oben. Wo ist Muni? Hier. Ja, bei mir. Oben, oder? Hier. Kommen wir denn da hoch? Na, scheiße. Ja, da draußen, oder? Da oben halt, da oben. Da oben halt, da oben, da oben ist da oben und da oben, da oben. Wir haben keinen Schlüssel. Doch. Mir geht auf. Alter. ACR? Wow. Da ist eine Waffe drin, die besser ist wie meine. Boah, ich hab ein exotisches Sturmgewehr gekriegt. Oh, du Penis, Alter. Was? Welche? Ho, ho, Striga. Die spielst du aber nicht, gell? Ja, Sturmgewehr, ja. Doch, Sturmgewehr spielst du. Nee, spielst du nicht, du brauchst die Ding. Darf ich mir das mal anschauen, Stefan? Ich glaub, die kannst nicht handeln, die Exoten, ne? Die habt's ja von dieser gelben Kiste bekommen, oder? Mhm. Ich hab nur so eine scheiß Ding gekriegt. Doch, ich könnt se teilen, die Striga. Leg sie mal auf den Boden. Wo bist du denn überhaupt? Und ich bin schon wieder unten. Warte, ich leg's mal hier hin. Linker Stick, teilen. Oh, die sieht schön aus. Er hat sich schon rein. Du musst nach oben drücken, Alter, dann kannst du sie inspizieren. Wer hat die jetzt eingesteckt, Alter? Ja, wer wohl? Der Mario. Nee, ich doch nicht. Ich hab sie eingesackt. Nee, das, ja, lass halt mal liegen. Die ist ja nicht besser wie meine. Oh, was hab ich denn? Diamantenklapperschlange. Was ist das? Ein Gewehr. Was kann denn die? Ich hab Diamantenklapperschlange. Es wird jeder Gegner im Umkreis von 20 Metern von ihm markiert. Alter, was ist das für ein Gewehr? Geil. Okay, du kannst fünf Markierungen kannst du auf einen Gegner draufhauen und bei jeder Markierung gibt's 10 % mehr Schaden. Das ist stark. Striga, die schaut geil aus, Alter. Boah. Nimmt die wer, oder? Stefan. Gehört ja ihm. Ja, Stefan spielt aber kein Sturmgewehr. Stefan, schau hier. Ja, vielleicht spielt er's irgendwann. Also wenn er sie nicht nimmt, ich würd sie nehmen. Also ich spiel nur Sturmgewehr. Streitet euch drum. Ich auch. Danke. Achso, dann nimm sie. Schnick, schnack, schnuck, Alter. Was weiß ich. Ich hab schon drei exotische Sturmgewehre, also ist wurscht. Ah, das sind aber die Dinge, die Mods sind gebunden, gell? Kannst nichts machen. Die sind, ah ja, so, ja. Die ist nicht so gut, die Waffe, sag ich. Ich probier's jetzt trotzdem mal aus. Probier's mal. Ich schieß schnell. Ah, ja. Ich schieß so schnell, was meine, ist gut. Soll ich dann schauen, was ich noch weitermache? Mhm. Wir müssen ja wahrscheinlich deine ganzen Dinge noch laufen hier, deine ganzen Einsätze da. Da ist noch was Grünes vor mir, gell? Aber ich schmeiß die Dinger an. Da hab ich was markiert. Da ist Sporn. Das ist aber wieder das Sniper-Ding, glaub ich, ja. Mhm. Eissporn ist dieses Sniper, was du vorhin auch hattest, ja. Ja, laufen wir da lang, oder? Sniper. Da ist wieder so ein Kontrollpunkt. Ja, aber das kann's nicht sein. Das ist nicht das, was wir machen müssen. Nicht? Nee. Ja, aber hier. Das Problem ist jetzt, bei dir sind wir jetzt komplett durcheinander wahrscheinlich. Bei mir stehen die kompletten Haupteinsätze machen. Ja, den einen, der Regierungsbunker, den habe ich abgeschlossen. Ihr könnt ja hier spenden bei dem noch, ja? Wo ist er denn? Da vorne. Hier oben, warte. Den habe ich auch abgeschlossen. Also, Eva, das hast du schon voll gemacht. Na, scheiße. Aber warum stehen bei mir alle abgeschlossen da? Wer ist denn hier Gruppenführer? Du musst nochmal, doch, Mario. Doch, das Problem ist, dass wir jetzt schon drin waren. Du musst nochmal raus, Mario, und nochmal rein. Meld dich nochmal ab. Da, hier habe ich einen. Hotel Grand Washington. Meld dich nochmal ab und geh nochmal rein. Und dann ladest uns ein. Also rausgehen, oder? Ja, abmelden. Oder? Drück Start und Dreieck. Bin gleich wieder da. Ein Agent hat Ihre Gruppe verlassen. Yep. Sie sind jetzt Gruppenleiter. In Washington könnte ich gehen, dieses Grand Hotel Washington. Da, machen wir mal schnell zum Pieseln. Soll ich euch jetzt einladen, oder was? Warum bist du aus der Gruppe raus? Ich sollte ja rausgehen, abmelden, hat er gesagt. Ach so, ja, dann lade uns ein. Oder ich trete euch bei. Nein, nein. Du, der Sinn der Sache ist ja, dass du Gruppenführer bist. Okay. Weil dann ist es deine Map, weißt du? Sie haben eine Einladung in die Gruppe eines anderen Agents erhalten. Wen habe ich jetzt noch nicht eingeladen? Reptile, oder? So, jetzt habe ich euch alle drei eingeladen, glaube ich. Ich habe übrigens nochmal gefragt, Stefan, warum du nicht eingestellt worden bist. Da war sie gleich sauer, die Christine. Wie ich gesagt hab, jetzt muss mir wer en Chef mal beibringen, dass der jeden mit Handkuss nehmen muss. Der kann sich nichts mehr aussuchen. Was hat sie denn? Wo seid's denn hier hin? Das Weiße Haus, bitte. Ach so, stimmt, muss der Mario warten. Musst du gerade auch pissen, Stefan, oder was? Ich war auch gerade, ja. Wie ich gesagt hab, ich hab heute mal nachgefragt, warum du nicht eingestellt worden bist. Wie gesagt, was ist der Zug abgefahren? Ist ja nicht. Und der komisch langsam Arsch lecken, da machen wir die Arbeit halt nicht, hat sie gesagt. Ist okay. Von wem redest denn du jetzt gerade? Von dir. Von mir oder was? Ja. Warum sollen die mich, was? Projekte öffnen. Wer? Ich hab das jetzt, den Zusammenhang nicht. Ich hab gefragt, warum du nicht eingestellt worden bist. Wer kann hier wem am Arsch lecken? Und dann hat die Tussi, die was uns immer einteilt, hat gesagt, er kann mich jetzt dann am Arsch lecken, dann wird die Arbeit halt nicht gemacht. Ich, oder was? Alter. Der Chef. Ja. Pech gehabt. Ich red den schon auch noch mit drauf an. Aber ich seh den grad nicht. Der verzieht sich irgendwie immer. Geschlossen. Ja, weil er weiß, dass er. Was, ihr seid alle im Weißen Haus? Ich sehe keinen im Weißen Haus. Wir müssen jetzt zum Mario. Nee, du musst in die Gruppe halt wieder rein. Von Mario. Siedlung. Gut. Kann ich nicht? Muss ich jetzt Gruppe auflösen oder was? Sie haben die So, und jetzt schaue ich hier. Haupteinsatz hier. Hauptquartier Einsatz. Du hast die private Gruppe gemacht, oder? Ich bin jetzt dem Flori beigetreten. Du hast dem Mario beitreten. Warum bin ich denn jetzt Gruppenan? Weil der Stefan dir beigetreten ist. Und dem Flori. Ich hab doch grad von Mario die Einladung. Ja, aber ich wollte Mario beitreten, dann ging's nicht. Dann habe ich gesehen, der Flori hat die Krone und jetzt bin ich dem Flori beigetreten. Ja, dann musst du aber warten. Hauptsache, ich bin jetzt im Weißen Haus, egal wie, habe ich mir jetzt einmal einen Umweg gespart. Ja, Mario, Gruppe verlassen, neue Gruppe gründen. Ist der Mario jetzt auch dir beigetreten, oder? Nee, was? Scheinbar. Nee, ich sehe nur Flori seinen Namen unten rechts bei mir aufblenden. Wie kann ich jetzt diese Gruppe verlassen, Alter? Was ist das? Start, Soziales, Gruppe verlassen. Das ist doch alles, das sieht doch alles. Ich schwöre, ich bin gerade in keiner Gruppe drin. Ich mach jetzt hier so. Ja, dann lass ihn sein. Das gibt's doch nicht. Arwen. In Gruppe einladen. Das ist ätzend. Hast du Karten? Reptile, in Gruppe einladen. Komm schon. In Gruppe einladen, jetzt. Einladung in die Gruppe eines an. So. Bei mir steht jetzt hier, den Geheimauftrag finden. So ein blaues Ding ist es. Nee, das ist es aber auch nicht. Dann ist unten DCD-Hauptquartier, steht abgeschlossen. Was steht oben links bei dir? Mit Wally über das Programm sprechen, steht bei mir zum Beispiel dort. Wer ist Wally? Links oben, Alter, bei mir steht da gar nichts links oben. Neben der Minimap oben. Ja, da steht echt nix. Gehst du mal alle Haupteinsätze durch und schaust, wo abgeschlossen worden steht und wo nicht. Ja, das mache ich ja gerade. Auf der Map. Genau. Genau. Okay, hier ist abgeschlossen. So, Regierungsbunker hast abgeschlossen, hast gesagt. Dann haben wir noch Otomac Event Center. Der ist auch links. Bankhauptquartier abgeschlossen. Das ist jetzt hier Emoji. Wie machst du denn das, Flori? Ja, abgeschlossen. Steuerkreuz nach unten halten. Alles ist abgeschlossen hier. Aber wie ist das abgeschlossen? Ich hab das doch gar nicht gemacht, alles. Sorry, bei mir steht alles abgeschlossen. Was soll ich machen? Das hast du vielleicht das so dingert, weil du nach New York rübergeflogen bist. Da ist auch dort gestanden, dass du da nicht alles kriegst, wenn du das machst. Nee, du hast Brunnen, oder? Das war gar keine Schere, das war Brunnen und ich hab Stein, ich hab verloren. Nochmal, komm auf drei. Ich hab so, okay, oben über der Karte, gell? Sind doch mehrere Aufträge. Ja. Die sind halt bei mir noch offen. New York Rise, Übergriff. Das zum Beispiel Camp White Oak. Okay. Gut, eigentlich müssen wir dann Camp White Oak mal machen, dann Coney Island. Zähl. Eins, zwei, genau. Drei. Ah, Schere schneidet Papier. Weil wieso steht bei mir links oben? Geil. Was? Genau. Projekte. Alle. Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Bleib mal kurz stehen, Flori. Ja? Ja? SHD. Gewinnen Sie Erfahrung. Keine Ahnung. Wurscht, kannst du oben einen machen, so einen Nebeneinsatz. Die müssen wir auch noch machen. Aber warum stehen die bei mir nicht, Alter? Weil du nach New York rübergeflogen bist. Und da ist dort gestanden, wenn du jetzt rüberfliegst, gehen viele Erfolge flöten und du bist sofort Level 30. Und das hättest nicht machen dürfen. Okay. Ja. Dann sollen wir die Dinger hier oben machen. Mhm. Dieses Camp White Oak. Ja, aber trotzdem müsst ihr ja irgendeine Quest haben. Verstehe ich. Ihr müsst ja hier die Story spielen. Ja, eben nicht mehr. Das ist ja, habe ich doch gerade erklärt. Sobald du nach New York rüberfliegst, ist das alles abgeschlossen und ist weg. Das steht sogar dort. Wir sind ja gar nicht in. Was? Er muss ja nach New York und die. Er ist nach New York rübergeflogen und ist sofort Level 30 geworden und hat alles abgeschlossen gehabt. Ja blöd. Jo, das ist dort gestanden. Das hätten wir mal lesen müssen. Ja, du schließt doch nicht, wenn du nach New York ins Doch, du wirst sofort geboostet. Doch, du bist sofort geboostet. Ja, du kriegst Level 30, aber du schließt ja die Add-on-Sachen. Ja, und es steht dort, wenn du das machst, gehen viele Erfolge flöten, weil ja, klar, das alles abgeschlossen ist. Die von den 30 Level unter. Was ist mit diesen roten Dingen zum Beispiel? Hier Haupteinsatz, ja, die kann man jetzt nochmal machen. Nur schwerer halt. Ja, wenn sie rot sind, hat er sie doch noch nicht gemacht, oder? Natürlich, bei mir sind sie auch rot. Also diese weißen Haupteinsätze, diese Oktagons, die sind, ja, da steht bei mir Einsatz der Campus-Siedlung zum Beispiel. Und daneben steht halt mit Orange abgeschlossen. Sobald wir die jetzt wieder auf den Schwierigkeitsgrad abschließen, dann sind sie wieder weiß. Dann können wir wieder einen höheren Schwierigkeitsgrad nehmen. Schwierigkeit, Story oder schwer? Jetzt ist grad normal. Schwer, immer schwer. Ja, jetzt kann ich sie machen. Ja, wiederholen. Gehen wir da hin, oder was? DC Hauptquartier. Das ist gleich hier um die Ecke. Und warum ist bei mir mein Level da oben steht 3 von 37 und hoch 2, also da ist so ein Pfeil nach oben. Weil du hochgestuft wirst. Weil du mit Leuten spielst, die höher sind wie du. Schauen wir mal. Bin mal gespannt, ob's der Stefan die wieder kriegt oder ob's doch das Gewehr. Kriegst du so oder so dann mal wieder, aber bin gespannt. Ja, alles gut. Ach, das hat ja sogar Zielfernrohr auch noch. Warum lauft sie da eigentlich? Beamt sie halt einfach her. Kannst jetzt jeden Einsatz, kannst dich hinbeamen, Mario. Henry meldet aktive Fälle von grünem Gift. Sie kommen anscheinend aus dem DCD. Was auch immer da los ist, wir müssen dafür sorgen, dass es aufhört. Hier rein, oder? Ja. Ach du Scheiße. Oh, das geht doch schon gut. Verpisst euch da, schnell! Hilfe! Hab ihn getroffen! Nicht hören will? Alter. Aktives Terminal erkannt. Schließen Sie ISAC ans Terminal an und besorgen Sie uns Daten. Sie wollen zum Admin-Terminal! Haltet sie auf! Verbindung hergestellt. Ich tu hacken. ECD-Datenstrom aktiviert. Mal sehen, was wir hier haben. Auf der Nordseite ist unweit Ihrer Position ein aktives Labor. Das sollten Sie als erstes belegen. Hier ist ein Schlüssel, Outcast-Schlüssel. Ich hab einen. Ist offen hinten, gell? Es scheint so, dass das Labor sich am besten mit dem Dekontaminierungsprotokoll stilllegen lässt. Das heißt doch auch nur, alles wird sterilisiert, oder nicht? ISAC findet kein Gas für die Dekontaminierung. Sie müssen die Zufuhr deaktiviert haben. Nehmen Sie die Hauptleitung im Keller. Das sollte es wieder zum Laufen bringen. Öffnen Sie die Brennstoffleitung. Dann sollte das Gas zur Dekontaminierung ausreichen. Die hat was. Welche? Die von mir, oder was? Oh, geh weg! Du Mistvogel. Hinter dir. Oh. Vorsicht, Jeff. Dann kommt's. Boah. Hau ab, hau ab. Ui, ui, ui. Was? Nee. Das Dekontaminierungsprotokoll kann vom Labor über Ihnen initiiert werden. Wenn Sie nach dem Auslösen dort bleiben, sollten Sie sicher sein. Oberster Stock. Sie können es nicht verfehlen. Es ist mitten im Labor. Aufi geht's, aufi. Dummi. Deine. Virenproben erkannt. Ich würd ihn umarmen, aber hab ich keine Lust drauf. Das war schnell. Mach, ihr müsst alle da sein. Alle Agents, bitte mal herschauen. Langenargen, Langenargen, bitte reinschauen. Schaut jetzt bitte mal rein dort. Oh. Na los, na los. Oh, hier. Rennt, rennt. Und Zipfelschleck. Eck, Meck und Zipfelschleck. Das is nicht nett. Sie sollten auf der anderen Seite der Baustelle des Westflügels Zugang zur Leichenhalle haben. Wurden die Leichen nicht richtig entsorgt, könnte es wieder zu einem Ausbruch kommen. Naja, man merkt, dass wir schon langsam das Gear ein bisschen besser handhaben. Ihr dürft nicht lang rumstehen. Ihr müsst es mit dem Momentum spielen. Ich lauf euch vor. Und dann geh drauf. schlecht. Naja, 40 % Schaden haben oder net haben, egal. Ja. Ach, das is das. Verteilt euch und sucht sie. Tötet sie ab! Hallo? Ich wollt mal kurz vorbeischauen, ne? Bei dir? Ach du Scheiße. Okay, versteckt, gut. Wo is er denn? Ich gehe davon aus, dass die Outcasts das Blut eines asymptomatischen Trägers benutzen. Von jemandem, der infiziert ist, aber keine Symptome zeigt. Das hieße, sie verwenden das grüne Gift als Waffe. Vernichten Sie alles, was kontaminiert sein könnte. Hey, mir wieder. Ui, ja, ui. Ui. Oh je. Ui. Müssen wir da hoch, oder was? Ui, ui, müssen wir, ui. Runter. Runter? Runter. Immer ui. Nee. Ab und zu ui, aber sonst immer ui. Obacht, do kimmt de Große. A Hammermo. So, Hammermo. Sag mal, Spinne oder was? Wo is de Hammermo? Kimmt, Platten. Is schon cool, also, muss ich mal so sagen. Was da mal wirkt, da mit den Markierungen, is das brutal. Emmeline ist die Anführerin der Outcasts. Wenn sie eine asymptomatische Trägerin ist, sind sie auf ewig mit dem Virus versorgt. Agent, auf dem Rückweg kommen Sie an der Forschungsbibliothek des DCD vorbei. Ach so, eine Bitte, wenn Sie schon mal drin sind. Besorgen Sie alles zum Thema Breitspektrum-Virostatika. Breitspektrum-Virostatika, was? Was die in die Spiele einarbeiten, Alter. Als ob hier irgendwelche Wissenschaftler. Im Film. Das Lustige ist, da geht's uns Bayern genauso wie die Ausländer. Mit dem Hochdeutsch da, das ist der Wahnsinn. Verstehen wir auch nicht. Breitwissenschaftler, Statiker. Der Logo. Bei uns heißt es Zipfelklatscher. Wie schaut's aus? Können wir's auch? Also. Gesehen, die hocken sich da hin, weil sie verwirrt sind. Das ist echt geil, ey. Jetzt schauen wir raus, die Husenosen. Oben. Da drüben. Herrgott. Datenanalyselabor des DCD ist dort vorne. Schauen Sie sich nach Daten für Kelso um. Da wär en Raum mit Sach drin. Waffen. Ein Raum mit Zeug. Ach, Hund, Dennis. Hund. Hund, pass auf. Boah. Ui, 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 Luke, Luke, der hat mich mal. Agent kampfunfähig. Das ist aber nicht lustig. Renn ich wieder, warum? Boah, die is echt stark. Geil. Die ist das Sturmgewehr, was du hast, oder? Die baut sich so geil auf. Muss man aufpassen, da knien sich ab und zu einfach Leute so mitten im Weg hin, weil sie nicht mehr wissen, wohin. Und dann kommen die Markierungen raus. Und dann geht der Schaden Vollgas nach oben. Da hab ich grad bei jedem Schuss 330.000 gemacht. Die Proben sind vernichtet und es gibt nicht mehr viel, was die Outcasts von dort aus anrichten könnten. Danke, dass Sie mir die Daten gebracht haben. Gegner im Anmarsch. Verschwinden Sie durch den Hof, um nicht in die Zange genommen zu werden. Da sind sie. Vorsichtig. Da is einer. Der, was auf uns zurennen mag und so arme mag. Ich werde dich mit Freude in Stücke reißen. Ui, nein. Lebensfunktionen kritisch. Oh. Agent hat ein Medpack. Sonja. Hinter uns. Oh, da ist ein Gelber bei mir. Alter Schwede, Hinrichtung. Sie? Dort. Aktivität geschlossen. Sehr schön. Uraufstieg. Lass mal ein bisschen was fallen. Oh, Kontrollpunkt. Hier sind überall Gegner. Was ist das? Geisterbahn? Achso, das ist das, ne? Hier kannst nicht brandsteppen, oder was? Hm? Kopfschussschaden. Zweimal. Ups, Schnellreise. Bankhauptquartier. Einsatzoptionen. Normal. Schwer. Da liegen zwei gute Waffenschadenteile. Was denn du? Ich hab eins genommen. Das könnten wir machen, wenn ihr wollt. Root-Verzeichnis beeinträchtigt. Subroutine entsperrt und synchronisiert. Zusätzliche verschlüsselte Subroutinen entdeckt. Synchronisierung. Steck's ein, Stefan, wenn du's brauchst. Ich hab eins genommen davon. Ich weiß ja nicht, ob jemand anders noch braucht. Nimm doch einfach die, nimm das benannt das Tadellose. Das hat 14 % Waffenschaden. Muss das jetzt also renne, oder wie? Zum Jut. Na, schauen wir mal. Besorgen Sie die Verschlüsselungscodes für den Tresor. Wartet doch mal, bis alle da sind. Ja, ich bin hier bei der Stockung hier. Oh, hier sind gelbe. Wir hatten Lead grad, ihr könnt, weil wir farmen ja immer nur dieses Heißsporn-Set. Ihr könnt es frei einstellen, welches Set ihr farmen wollt. Hier an dem Ding. Meine, wenn ihr das auf zufällig stellt, dann kommen verschiedene Sets. Aber ich kann das nicht machen. Beim Auftrag hier, oder was? Bei den Optionen. Ja, ja. Irgendwie kannst du es umschalten. Hier steht zielgerichtete Beute. Und kannst irgendwie die Zielbeute umstellen. Wiederholen. Nee, ich kann hier nur einstellen, was für eine Schwierigkeit oder was man. Zivilisten in Not. Einsatzoptionen. Ach nee, mir kriegen die in dem ganzen Viertel hier. Wenn du auf Karte gehst und ein Steuerkreuz oben, siehst du, wo du was kriegst. Da siehst du, wo welche Stats droppen. Oh, Gegner. Gehn mer da? Gehn mer rein, oder? Besorgen Sie die Verschlüsselungscodes für den Tresorraum. Wir brauchen das, was aus der Air Force One gestohlen wurde. Laut unserer Hyena-Informantin besitzt die im Büro des alten CEO stationierte Person diese Verschlüsselungscodes für den Tresorraum. Oha. Scheiß Sniper-Set hier. Hier waren mer doch heut schon dreimal. Hier waren mer schon, ja. Echt? Das war das, wo sie die Rolltreppen runtergeflogen sind. Was heißt das so, ihr Wichser? Ich glaub, ich spinne, Alter. Was ist denn mit dir verkehrt, Alter? Ach, gleich noch einer mit Schild und ein Juggernaut dahinter. Sauber. Alter Schwede. Genau nach diesen Verschlüsselungscodes haben wir gesucht. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Das ist die Division. Roach hat alle ins Hauptquartier zurückbeordert. Revolution. Muchen Tuchen Restaurantkette. Du baust gar nichts auf da hinten. Ich glaub, das war's noch nicht, gell? Vorsicht. Oder? doch, doch. Hey ho, hey ho. Authentifizierung erfolgreich. Zugriff gewährt. Macht schon echt Spaß, ey. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Der Alarm! Die Division ist im Tresorraum. Kein Problem. Ach, hier war ich auch schon mal drin. Hier waren wir ja. Heilige Scheiße. Sie haben den Präsidenten. Wo ich zu euch gekommen bin, da wart ihr schon hier drin, glaub ich, ja. Finden Sie heraus, wo der Präsident ist, und holen Sie ihn da raus. Synchronisieren Sie Isaac mit dem Sicherheitssystem der Bank. Ah, el presidente. Stimmt, das is vielleicht zwei Dinge her, wo wir den gelaufen sind. Beginne Suchabfrage. Tut mir leid. Alter, komm zu, jo. Bäh. Ui, wer ist bei dir, der hat mir einen Gnadenschuss gegeben, die Drecksau. Oh nein. Merci. Oh, das aber nicht. Boah, Chloe. Suchabfrage beendet. Objekt lokalisiert. Es ist Präsident Ellis. Ein Helikopter steht bereit, um ihn rauszubringen. Tresorraumverriegelung initialisiert. Das klingt nicht gut. Is ja koi Munition mehr. Gibt's einen Weg aus dem Tresorraum, Isaac? Suche nach Ausweg aus dem Tresorraum. Null Treffer. Scheiß Armbanduhr. Schauen wir mal. Wenn Sie die westliche Wand durchbrechen können, finden Sie einen Wartungstunnel. Ob das hilft, weiß niemand, aber eine andere Möglichkeit haben wir nicht. Isaac, finde einen Weg zum Präsidenten. Beste Route wird hervorgehoben. Ich fass es nicht. Es hat funktioniert. Danke, Isaac. Isaac. Doug Stern. Helene Hirsch. Helene Hirsch. Wieder in den Müllaufzug rein, genau. Ist dunkel hier. It's dark in here. Das Licht ist aus. Alter. Ich seh gar nix. Ladevorgang. Ja, bei mir auch. Echt? Ja. Ey, wehe, Mann. Jetzt. Ah, hier ist Kist. Immer noch nicht. Jetzt. Bei mir schon da. Wer braucht, da hinten ist eine Kiste drin, gell? Brauch Muni, das ist ganz wichtig. Wo ist eine Kiste? Hier hinten. Hier hinten in der Ecke, hier bei die Scheißhäuser. Oh ja, das ist was Grünes. Das hältst du nicht ewig durch. Sniper da oben. Er braucht ein Earpiece und eine Funkverbindung. Hier was Grünes, sag mal. Ich glaube, ich hab die letzten sechs Gegenstände genug Türkis eingesammelt. Halt noch das scheiß Sniper-Set. Naja. Nicht das, was ich brauchen kann, ja, leider. Weil so ein aktiver Sniper bin ich ja nicht. Eher was für en Seppi, weil der läuft ja mit dem Schnieper Ja, ich hab schon zwei Teile durch die Gegend. Achtung! Wir kommen von oben ins Atrium rein. Ich hab drei Teile vom Heartbreak zum Beispiel. Hat der Duck halt echt da ein Geschütz aufgestellt, gell? Lebensfunktionen kritisch. Okay, schau da raus da. Sehen Sie! Alles gesichert! Sie können! Los! Gegnerisches Funksignal abgefangen. Na, das ist ein Haufen Scheiße. So behindert gemacht, Alter. Von diesen Arschlöchern. Alle, bis auf den letzten Mann. Roach, wir werden keinen Nachschub mehr bekommen, wenn sich beim Rat rumspricht, dass wir den Präsidenten nicht mehr haben. El presidente Fidel Castro. Wow. Das is halt hier en Turnverein, ey. Na. Willst du mich verarschen? So, die Kur da oben. Alter. Roach, du Bastard, hier. Wo ist mein MG? It's over for you. Mit der letzten Kugel is vorbei. Jo. Schee. Statt dass ich gleich durch die Tür durchgeh, gell? Ei, ei, ei. Von Aufbrechen hab ich noch nie was gehört. So was. So, das is alles cracked hier, ey. G36 mit Namen. Ich wurde hier überrascht. Na, kommt. Ja, wie Heißsporn mit 9,2 Waffenschaden. Is gar net so schlecht. Was hast denn da? Ja, Kopf, glaub ich. Ja, was? Maske. Ah, wie 9,8. Ja. Ja, wie Knieschoner mit 11. Über 11. Die Dinge an, die Heartbreaker, die lass ich an. Sonst nur Rotz. Rotz, Rotz. Ah, hier hab ich noch en Holster. Waffenschaden über 10. Heartbreaker, Heartbreaker. Keiner, dann nemm ich's wieder mit. 36. Mario, wie schaut's aus, Level? 37. Was? War's doch den ganzen Abend schon. Ich schnall es grad aa net. Ja. Ja, schon Pipi machen. Weiß nicht. Ich weiß nicht, warum. Drei Stufe sind wir schon. Gibt's überhaupt die Droge? Das ist die nächste gute Frage. Spielen wir langsam an. Ich krieg keine Punkte. Lass uns mal. Ich hab hier was markiert. Das bringt mir 20.000 XP oder so. Das ist ein Geheimauftrag. Ach, das Lilane da, die Geheimaufträge, die muss man erst finden, ja. Der ist da nicht, da wo du angeklickt hast. Da musst du, glaub ich, den irgendwie finden. Oder? Wie war das? Keine Ahnung. Schau mal hin, dann wissen wir's. Immer schön am Rand, wo die Häuser laufen. Damit du lootest, oder? Wir sind ja ganz. Das ganze Zeug willst du mal so dringend drauf. Zum Aufwerten. Einfach durchlaufen. Alter. Alter. Da oben steht eine Gatling, Alter. Die hab ich. Ich hab die zerlegt, oder was? Ja, ja. Die hat übelst runtergerotzt. Pass auf, die schießt dir in den Rücken, wenn's da vorbeiläufst. Jetzt weiß ich auch, warum du keine EP gekriegt hast, Mario. Warum? Weil wir die schon gelaufen sind. Da gibt's keine EP mehr. Weil was? Die sind wir heute schon gelaufen. Da gibt's keine EP mehr dann. Für mich auch nicht, oder was? Nee, nee. Musst schon schauen, der steht dort. Bei die Einsätze, wenn du da drauf gehst, siehst, wie viel EP da sie geben. Mario möchte jetzt hier den Geheimauftrag machen, Sepp. So, wahrscheinlich muss ich den jetzt hier finden, oder was? Eingang finden, steht doch da. Eingang finden, ja. Muss irgendwo oben irgend so ein Ding sein oder so. Oh ja, muss irgendwo ein Eingang zu irgendwas sein. Oh. Musst immer schauen, wenn's irgendwelche Kisten, irgendwas Gelbes. Seppi hat, oder? Ja. Hier steht Eingang scannen. Passiert doch nix. Jetzt. Oh, jetzt ist die Stufe aber hochgegangen, so ein bisschen. Also dieser Balken. Ach, hier One Pass, was ist denn das? Geheimauftrag inaktiv. Ja, da brauchen wir einen Season Pass brauchen wir, ne? Mhm. Ja, One Pass. Was ist hier? Hier kann man rein. Hier sind ein paar. Also kann man das hier nicht machen, oder? Ist das so? Der würde jetzt. Wenn du keinen Season Pass hast, nicht. Ah, okay. Das verstehe ich, Schnäppchen-Bundle. Was ist das? Premium Credits 200 oder 5 Euro. Hier steht zum Beispiel, das da, was ich jetzt markiere, ist eine unbekannte Aktivität. Und hier ist auch noch eine. Zwei unbekannte Aktivitäten. Ja, aber das sind nur. Ja, das ist nix. Nix, oder? Was soll ich schauen? Warte, hier. Hotel Grand Washington. So oder sowas. Und dann gleich auf schwer stellen, gell? Dreieck halten. Wohin jetzt? Hotel Grand Washington. Warst du da schon mal, Mario? Nicht, dass man. Nee, ich glaub nicht. Das steht dort. Schau auf die Karte. Schau auf die Karte, geh auf den Einsatz drauf und dann siehst du, ob die EP gibt. Warte mal, ich muss noch schnell pissen. Ich auch. Wenn du auf der Karte bist, dann haltst du gleich Dreieck, also wenn du auf dem Einsatz drauf bist und gehst auf schwer. Und dann siehst du, wie viel EP der dann gibt. Links bei Belohnungen. Schwer. Ja, 345.000. Genau, sowas müssen wir laufen. Sowas müssen wir laufen. Genau. Genau. So müssen wir das immer machen. Und dann schaust du immer. Und wenn es da keine mehr gibt, dann laufen wir das auch nicht, bis du Endlevel bist. Warte mal schnell, jetzt muss ich schnell hier. Also, hier geht's rein, oder? Ja, warte, die sind noch nicht da. Oh, da kommen schon welche, Alter. Da sind schon welche da. Lasst sie nicht vorbei! Wie kommen wir jetzt da rauslaufen? Keine Ahnung. Dieses Überfallkommando der Black Tusk loszuwerden, ist Ihr Hauptauftrag, aber es gibt weitere Ziele mit hoher Priorität, die Sie ausschalten sollen. Die Codenamen sind Pack, Roadblock und Carver. Ja, da war jetzt zufälliger Patrouille wahrscheinlich. Na, na, die gehören da dazu. Das passt schon. Aber die sind einfach rausgelaufen. Wir haben keine Infos, wie es vor Ort aussieht. Also irgendwie waren wir da heute schon. Jo. Das war gleich der erste, was wir gemacht haben. Wir laufen. Ich glaub, das waren nur wir beide, Seppi, oder? Ja, das war das, wo wir ein paar Mal draufgegangen sind. Oder wenn wir zu Fuß gefahren sind. Ah, ja. Das war mein letzter Einsatz für heute. Jo, machen wir noch den und dann. Alter, wie der gesprungen ist, Alter. Okay, Sniper. entdeckt. Bin am Arsch. Ja, gut, dass er so einsichtig ist. Ich bin am Arsch. Mein Gott. Ja, mit dem letzten Schuss von ihr. Säubern Sie weiter das Gebäude. Agent außer Gefecht. So geht's weiter. Ich empfange verschlüsselten Funk in Ihrer Nähe. Gehen Sie davon aus, dass Sie erwartet werden. Ich schieße! No, Shotgun out. So, der Brunzburschen da oben. Roadblock wurde neutralisiert. Bleibt noch ein Prioritätsziel. Müssen wir lang? Da. Unten. Sniper. Oh. Wenn ich einen Volltreffer lande mit dieser speziellen Sniper, dann kommt so eine... Achtung, Aktivität auf dem Dach. Sie haben gerade mehrere Trupps runter ins Gebäude geschickt. So eine Art Zeitlupe. Krass. Ja, das sind jetzt hier die Ladevorgänge, ey. Ich bin immer noch am Ladebildschirm. Bin schon durch. So. Was? Was, Waffe? Gehe nach Befehl vor. Ich Alter, stehst du neben mir, Mann? Mann am Boden! Vorsicht, gell, die kommen von hinten auch wieder. Oh. Oh, das war ja noch einer. Hinter euch, hinter euch. Okay. Oh Mann. Was ist jetzt los? Wo ist denn die Drohne? Hat keiner mehr dieses Lebensding dabei? Doch, doch, ich wollte es gerade werfen und da wurde ich auch beschossen. Jetzt ist alle drei gelegen, oder was? Die liegt gleich wieder. Die rushen da voll ran. Ja. Ach, da steht er noch, ne? Uff. Auf dem Dach hat sich weitere Verstärkung in Bewegung gesetzt. Gibt der Scheiß. Ich greife an! Ich komme hier nicht weg! Jetzt bin ich 38 gestiegen. Sehr gut. Aber die ganze Nacht für ein Level, Alter? Gibt's doch nicht. Ja, du hast nicht aufgepasst, wie gesagt, wir müssen da auf die EP schauen eben. Siehst du, kaum spielen wir mit EP, schon steigst du auf. Wenn Sie einen Gefechtsstand haben, sollten Sie Daten abzapfen. Jetzt kommt die Stelle, Mann. Oh. Oh, ja. Mit die vier Heilern. Alles klar. Das wird jetzt zach. Jetzt müssen wir uns alle erstmal hier sammeln und dann gehen wir am besten hinten hoch. Bleiben wir alle zusammen in einer Position, damit ich das Ding auch werfen kann, oder? Und Mitte. Wir müssen das Ding halt beschützen, gell? Hier hochschauen, hier. Achso, beim Sender sammeln immer noch. Alle mal her. Mario, hier hinten. Wo, wo, wo? Da. Ja, hier in die Mitte. Das Ding müssen wir beschützen, das darf nicht kaputt gehen. Das hat eine Energieleiste. Und nicht dahin. So, da kommt nämlich der Heli. Und jetzt hier hoch. Hier verteilen wir uns jetzt am besten. Die kommen da oben aus den Türen raus. Nee. Zuerst der Heli. Schau, da sammeln sich jetzt gleich vier Leute ab. Holen wir uns nur drei. Das ging richtig auf den Sack, Alter. 25 % abgeschlossen. Kommt der da rüber? Ja, ja. Ist er. Der Rote, gell? Und schon gehen die Türen. Ja. Rechts ist der Heiler. Gut, Heiler ist weg. Scheiße, ernst da hinten, Alter, du blöder Penner, ey. 75 % abgeschlossen. Boah. Schwere Verwundung entdeckt. Ganz recht. Scheiß Granate. Der ist halt Heiler, der ist der große Heiler. Da kann man nicht mehr. Boah, der hat da so ein Heilding hingelegt, wie ein Mistkuh. Damit wären alle drei Prioritätsziele erledigt. Coole Sache. Das war echt easy, ey. Na ja gut, ich hab keine Munition mehr, also. Ja, trotzdem, war gut. Das LMG zumindest. Verstärkung betritt das Erdgeschoss des Gebäudes. Verstanden. Agent, da kommt einiges auf Sie zu. Kommen jetzt noch mehr, oder? Ne, wir müssen hier runter. Lass erstmal hier Muni aufstocken, alles. Hier ist eine Kiste. Du schaust aus, als obst schlecken wollst, aber an der anderen Ritze lang gegangen bist. Mit der grünen Brille. Den Ausgang sichern, okay. Ich bin immer noch im Ladebildschirm. Das auch schon gemacht. Alter, das wär ja auch. Sorry, ich musste laden. Ich war immer noch im Ladebildschirm, Alter, das ist egal. Hinter uns? Hinter uns ist einer. Oh! Fehler bei mir. Oh mein Gott. Na, das ist dann mehr irgendwo. Oh, der lebt, hebt die wieder auf, der Hundling da hinten ist ein Heiler. Hilfe! Ah, ballert nur fröhlich weiter. Oh, wo? Find dich nicht, Flori. Hier gar nicht. Da bist du. Da. Guck doch, genau zwischen, ne? Oh, warte, warte, passt schon. Mach du weiter, Stefan. Ja, bin schon durch. Scheiße. Alter, was schießen die auf uns? gesichert. MacTusk hat sich anscheinend zurückgezogen. Ah, jetzt ist der 38er Balken auch ganz schön hochgegangen. Ja, ja, auf sowas musst achten, weißt? Dass der immer genügend EP gibt. Ja. Stefan hat drei Kills. Sorry. Aktivität mit abgeschlossen. Ansehen. Nee, drei Wiederbelebungen. Ach so, ich verschaut, sorry. 13 Kills habe ich, ja. Bitte, also eine Eins vor die Drei. Naja, und drei Wiederbelebungen sind ja fast. Die Waffe taugt, ey, die is echt geil. Och, Alter. Gegner. Was haben wir denn da für? Berichten vorab zufolge haben die Black Tusks die Umzäunung des American History Museum bemannt. Darum müssen wir uns schleunigst kümmern. Ja, seht uns an. Ja, ja. Ich hoffe, alles bleibt ruhig. So, morgen kriegen wir dich auf 40 hoch. Doch, jetzt müssen wir beenden.